So. Was spinnt da hinten? Was spinnt da unten? Kann man das gerade etwas schnell am Anfang erklären? Kann man das am Anfang gerade mal erklären? Reporter Erich, kannst du mir das erklären? Ich schicke gerade raus, ich schicke gerade raus zu dir. Warte, ich schalte gerade um, ich schalte gerade um. Reporter Erich hat ein kleines Problem. Ein kleines Problem. Zeig mir sofort. Reporter Erich, ich muss schnell ins Auto da rein, ich muss schnell da ins Auto, komm gleich wieder. Reporter Erich, ein Problem. Ein kleines Problem. Die Kamera ist immer noch hin. Die Kamera ist immer noch hin, aber das bedeutet nicht. Das bedeutet nicht, dass die Leute auf der Langstrasse, auf der Zürcher Langstrasse, immer noch steil gehen für den Dann! Erich, ich bring trotzdem bildlich, wie in einem Kinofilm, wie in einer GZSZ-Sendung, das schärfste Bild, das es gibt. Zurück ins Top 10 Studio. So, ich willkommen alle heute. Das soll der Reporter selber flicken. Wo ist die Musik? Wo ist die Musik? Ah, herrlich. Herrlich. Jetzt flicken wir noch das da hinein. Was ist denn da hinten wieder falsch? Irgendetwas stimmt da wieder nicht. Aber jetzt scheint es zu funktionieren beim Top 10 Backhand Erich. So, begrüßen wir doch mal die Leute hier. Begrüßen wir, fangen wir aber ganz oben an. Der PDE Boy 13. Oder wie sagt man das? Keine Ahnung. Hallo Erich. Even, Hashtag Top. Swisspact, danke dir für die Stimme. Die Stimme, die du am Top 10 Erich gegeben hast, bringt den Top 10 Erich näher an die Präsidentschaft. Und ihr wisst, der Tag kommt! Irgendwann. So, was haben wir noch? Die, haben wir. Wer haben wir da? Wer haben wir da? Da, der Vasili. Top 10! Mega Mumu, juhu! Mega Mumu. Heute werden viele Emotionen ureignet. Zeigen. Even, Hashtag Ehre für Präsident. Jawohl! Wo sind eigentlich. Also. Jawohl! Swisspect. So einen Style hat mal mein Dad gehabt. Das glaube ich dir so gern. Das glaube ich dir so gern. Top 10 Erich hat Top 10 Technik am Start. Und nichts anderes. Der Sila. Top 10! Hashtag Erich für Präsident. Ah, es läuft. Es läuft. So, der Swisspact, bitte. Even, der Roman. Top 10! Hashtag Erich für Präsident. Perfekt. Saschflash. Top 10! Was hat eigentlich Coop und Migros gemeint? Über das möchte ich nicht reden. Swisspact finde ich super. Danke dir, Swisspact. Top 10 Dude. So, jetzt Facebook-Kommentar dann einfach wieder nicht. Einfach wieder nicht. So, was haben wir da noch? Marc Brunner, Bärdrecklich. Der Marc krüselt. Krüselt durch krüselt, okay? Der Pusher, lieber ein Jägermeister. Ah, der Marc. Wow, den Schnutz. Jetzt sind wir sicher zu 1000% Brothers. Marc, ich habe sogar noch was Besseres für dich. Ich habe sogar noch was Besseres für dich. Ich weiss, beim Top 10 Erich gibt es meistens nur Top 10 Migros Eistee. Beste Eistee von der Schweiz. Aber heute, weil der Top 10 Erich im Trainingsmodus heute ist, weil er morgen ein Turnier spielt, offiziell, ab dem 12 Uhr geht's los, hat sich der Erich heute etwas Spezielles gegönnt. Marc, ich hoffe, du schaust dazu. Ah! Ah! Ich hoffe, man kann es lesen, ich weiß, es ist spiegelverkehrt. Nein, kein Alkohol, alkoholfrei. Der Top 10 Erich ist alkoholfrei unterwegs. Top 10 Erich, um die Top 10 Backhands zu verteilen, muss man nüchtern sein. Das ist einfach ganz klar. Man muss nüchtern sein. Darum gönnt sich der Top 10 Erich. Top 10 Müllmost. Non-sponsored leider. Aus der Top 10 Erich Tasse. Was gibt's Schönes beim Top 10 Erich? Was gibt's Schönes? Wow. Eine Flasche passt in eine Tasse. Okay. So, Jungs und Mädels, stoßen wir an auf den heutigen Stream. Auf euch. Und ganz klar auf Top 10! Community. Pröstli. Ah. Ah. Das ist gut. Das feiert der Top 10 Erich. Swisspact. Ich liebe den Eistee. Wer nicht? Wer nicht? Wer ihn nicht liebt, ist in der Top 10 Community ganz klar nicht willkommen und kassiert vom Top 10 Erich. Ah! Ein Top 10 Backhand. Jetzt haben sie gerne hier aufs Mic getröpfelt. Ha? Sauerei. So, wer haben wir? Swisspact. Ich als Thurgauer muss den gerne. Ganz klar. Saschfleisch, Hop Thurgau. Even, cheers. Danke dir, Even. So. Na. Gott verdammt, wieso denn die Facebook-Kommentare aufnehmen? So, der Gabriel. Ah jo, der Gabriel Speck. Alles klar, Gabriel. Ganz klar, alles klar. Beim Top 10 Erich ist alles top! 3! Und ich hoffe, ihr wisst langsam, wie es der Top 10 Erich macht. Der Top 10 Erich ist heiß, er muss heiß sein. Weil morgen geht's um Durst. Morgen geht's um den Müllsaft, der im Fass liegt. Hinter dem Tennisplatz, im Lagerhäusle. Morgen spielt der Erich das erste Mal, offiziell, an einem Turnier mit. Die Hoffnungen sind hoch, aber was heisst Hoffnungen? Wir wissen, das Top 10 Erich jetzt international, bei dem internationalen Turnier, international, Top 10 Backhands verteilt. Und zwar nichts anderes. Nichts anders. Darum machen wir heute eine Training-Session. Heute gibt es ein bisschen Training-Session, habe ich das Gefühl. Mit dem, ah ja, mitspielen tut der Luke for You. Der Luke for You habe ich ausgewählt. Easy Dude, korrekter Typ, streamt auf Hochdeutsch, das lassen wir jetzt noch durchgehen. Ist aber ein Schweizer. So, der Renato ist auch da. Top 10! #ErichForPresident. Schmeckt einfach 10-mal besser aus dieser Tasse. Was heisst 10-mal? 1000-mal besser. Milliarden, Billiarden, Trilliarden! Mal besser aus dieser Tasse. So, der Marc Baumann. Ivy Shake, was Ivy Shake? Was Ivy Shake? Der Gabriel, haha, der Pusher. Daumen rauf. Der Renato verteilt ein paar schöne Backhands gegen die Spaghettis. Jawohl, top. #Top10 Renato, das macht der Top 10 Erich. Wenn er so Kommentare bekommt, geht dreifach. Der Stefan, so ein Löw. Erich, der Geilste. Ja! Der Marc, was schön es gibt. Mit dem Bo Xbox zocken. Bo! Der PC muss her, Gottverdammt. Der PC muss her. Ich sag das jetzt noch einmal, gell? Und vielleicht noch 10 andere Mal. Aber der PC muss her. Pusher, Prost, danke dir. Lach, lach, lach. Der Gabriel. Haha, internationale Backhands verteilen. Ganz klar, Gabriel. Ganz klar. Mega Mumu. Barbaras Fahrrad stand manchmal am Waldrand. Ah, Barbaras. Barbaras. So, jetzt. Also, am 23.00 muss der Erich mit dem Luke die Training Session anfangen. Bis dorthin ist noch Community zocken. Wer Bock hat, kann den Top 10 Erich noch joinen. Ihr wisst, wie es läuft. Beim Top 10 Erich in Discord kommen und BAH! Schon sind ihr dabei. Schon sind ihr dabei. Ganz einfach. Easy. Easy. Aber ich sollte vielleicht noch PUBG aufstarten, hä? Ah ja, in dem Turnier wird PUBG gespielt. Hä? Und es wird, glaube ich, ein sehr langer Stream on. Es wird, glaube ich, ein sehr langer Stream on. Weil das Turnier geht, glaube ich, weiß es nicht. Sie haben geschätzt 6 bis 9 Stunden. Mal schauen, ob das die alte Socke Top 10 Erich noch herbringt. Ah, Mühlenmost. Mühlenmost, einfach eine gute Sache. Einfach eine gute Sache. Die Even, ja, Bo unbedingt. Er fehlt einfach. Der Bo kommt. Wenn er den PC mal zusammenbringt, der Bo, dann kommt er. Also ich hoffe, dann kommt er. Er muss. Er muss! Es kommt der Top 10 Erich persönlich bei dem Bo vorbei. Und dann lege ich den Bo über meinen Schoß. Und dann gibt's dem Bo. Nur, dass es klar ist. Nur, dass die Message durch ist. Der Peter, was heisst beim Top 10 Erich? Was heisst beim Top 10 Erich? Du als almost number one oder nein, number one Viewer, muss ich schon fast sagen. Was heißt? Was heißt? Fast der Finken ein bisschen weggeflogen. So. Ah, so, Even, ja, nämlich der Bo fehlt. Miss him. Oh. Herzig, herzig. Der Bo fehlt auch Erich. Ganz klar. Der Gabriel, ich zahle dir, wenn du mir beibringst, Backhands verteilen. Gabriel, Top 10 Erich gibt Celebrity Tennisstunde, Privatstunde. Den Preis möchte ich da nicht sagen, weil, gell, das ist Berufsgeheimnis. Man kann sich melden beim Tennisclub. Du musst einfach das Codewort durchgeben, wenn du anläutest und fragst, ob beim Top 10 Erich Tennisstunde hat, das Codewort Top 10 Backhands. Und dann geht der Top 10 Erich direkt mit dir auf den Tennisplatz. Und zwar privat, hinter seinem Top 10 Studio auf dem Matterhorn. Und ihr wisst, wie es der Top 10 Erich dann hat. Dann wird die Vorhand und Rückhand aktiviert. Und dann wird mal schön. Bah, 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 trainiert. Oh, und wisst ihr, was ich noch vergessen habe? Die Aufwärmliegestütze. Wir fangen keinen Abend an ohne die Aufwärmliegestütze. Fünf Stück für den Anfang. Hä? Fünf Stück. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ah, ja. Ah. Nur so. Nur so. Und nichts anderes. Und nichts anderes. Ah. So. Jetzt ist der Luke schon gekommen, oder wie? Ist der Luke schon gekommen, der hure Schlawiner? Also komm, sagen wir ihm doch gerade mal Hoi. Was heisst beim Top 10 Erich? Was heisst beim Top 10 Erich? Ey, du geile Cremeschnitte. Der Top 10 Erich verteilt Top 10 Backhands und du Top 10 Cremeschnitte. Ja, Top 10 Cremeschnitte. Und du hast so ein Ding vor dir, weißt du, so ein Tabla mit so Schultergurt. Für Diabetes, ja. Bist du ready, oder was? Bist du ready? Ja, können wir probieren, ja. Also easy. Easy, kannst du mich einladen, wenn du willst. Was ist denn morgen, FPP? Ja? FPP, ja, genau. Oh, warte schon, warte schon. Yep. Also jetzt müssen wir es überreissen, gell? Morgen müssen wir es holen. Du weißt. Mach Mini Royal. Dann haben wir mehr Action. Ah. Ja, nicht. Ja, perfekt, Mini Royal. Easy. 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 So, jetzt werden da ein paar Chörige Top 10! Backhands verteilt. Scheiße, jetzt muss ich sogar konzentriert spielen. Jetzt muss ich mich da richtig herhocken. Der saure Most, Äpfelmost schön herrichten. Ah. Herrlich, herrlich. Und hast du ein paar Chicken schon geholt? Gestern vier. Was? Brutal. Heute drei. Brutal. Gabriel, der Wolfgang, haha, Top 10. Dere meine Leute. Okay. Renato, ab wann fährt's ans Turnier morgen? Etwa ab dem 12 Uhr, ungefähr ab dem 12 Uhr, Renato. Wenn wir extra noch morgen früh aufstehen morgen, gell? Ja. 9 Stunden am scheiß Computer hocken, ich glaub's ja gerne nicht. Das wird übel. Ja, das wird richtig übel, Mann. Die erste Runde ist schon nice, die startet ja am 12 Uhr, aber die zweite Runde irgendwie am 5 Uhr. Ja, voll. Und weißt du, den Stream musst du einfach laufen lassen. Durchgehend. Ah, ja, nu. So, also jetzt Top 10 Erich konzentriert. Also komm, gehen wir zuerst mal Aufwärmrunde ein bisschen rein. Komm. Okay. Nachher schön taktisch. Kannst du jetzt mal gerade am Top 10 Erich zeigen, wie du dich aufgewärmt hast da? Okay. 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 Ich habe erst 943 Stunden PUBG. Ich hab 10. Nein, ich weiß es gerne. Wir werden schon mehr sein. Aber nicht viel mehr. So, aussen da. Ah, 3, 2, 1. Ah! Schon wieder verpasst, siehst du. Was ist das gewesen? Flugzeugabsprung, was sonst? Bist du hängen geblieben an der Tür, oder? Ja. Die Stewardess hat mich nicht gehen lassen. Oh, geil. So, mal machst du Schweizerdeutsch. Ja, voll. Echt? Nice. Ja. Nice. Ja, wenn ich schon mit dir streame, dann Schweizerdeutsch schon mal ausnahmsweise. Das wird ja mal ganz neue Erfahrung. Das wird ganz geil für meine deutschen Zuschauer. Dr. Raymond, Top 10! Erich muss konzentriert spielen, weil Trainingsmodus. Oh, ich habe meine Lieblingsguns da gefunden. Oh, was habe ich jetzt gemacht? Ah. Ich habe ein Vierfachvisier, falls du brauchst. Okay. Ich habe Red Dot noch. Das könnte ich brauchen. Also wenn du es nicht brauchst. Oh, ist ziemlich close. Mir hat zwei Rucksack. Haben jetzt zwei Vierfachvisier? Ja, zwei Vierfachvisier, falls. Brauchst du eins? Ja, gerne. Ja. Die neue QBU. Der Ding noch zwei haben in dem Container. Da. Nice. Nice. Ja, die ist noch hure krass. Die ist echt noch hure geil. Die neue Waffe ist nice. Aber im Liegen habe ich sie noch nie gebraucht. Oh, schau, jetzt aus, wenn ich anschaue mit der. Das ist schon geil. Automatisch zwei bei. Wie im Du machst jetzt schon Schweizerdeutsch. Nein, ich streame gar nicht. Ah, du streamst gar nicht. Brutal. Brutal. Für mich den Stream abgebrochen. Du bist ein brutaler Siech. Maschine. Richtig brutal, brutal getrainiert. Brutal getrainiert. Panzertraktor. Panzertraktor. Zweite Runde, erste Runde. K.O. Hey, der Red Dot. Wo ist der Red Dot? Ja. Ja. Jawohl, sehr geil. Danke dir. Alter, was macht der da oben? Keine Ahnung. Kann man sich da anmelden, dann kann man da mitmachen. Ich will das, was die haben. Hast du die Turnier-Rules mal durchgelesen? Nein. Nicht? Geh, gehst einfach blind ins Turnier rein, gell? 8 Minuten Delay, glaube. Ja, 8 Minuten Delay, also streamen musst du logischerweise und du musst im Discord sein, weil sie tun Chats im Discord verteilen. Okay. Also sie überwachen die anscheinend. Also überwachen, ja. Ja, wenn du hackst oder so. Ja. Nimm ich an. So, was haben wir da noch? Nichts. Ja, immer noch zweites Vierfache brauchst, obwohl, das kann ich eigentlich da drauf tun. So, ja gut, hä? Ich würde sagen, gehen wir rein. Wagen wir's. Okay. Oh, nimm 4. Nimmst. Nimm den Muni weg. Nee, ich hab QBU. Also, 3. Dun, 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 dun. Ich würde sagen, ich gehe jetzt in das Haus da oben. Ich laufe einfach nach. Okay. Fuck, Ja. ich kein weiteres Magazin, Mann. Das ist ein bisschen. Und da geht einer gesehen. Nein. Wo siehst du einen? 220 im Haus. Gut. Ich sehe nichts. Kommen wir zu dir rüber. Zweifach Visier, falls du eins brauchst. Ah, dort ist er. Ja, hast du ihn gesehen? Ja. Endlich. Da ist Pah! so. Yusuf! Raus! Raus mit dir! Geh Fortnite spielen, Alter. Oder Barbie. Hast du schon angehittet vorher? Ja. Ah, ja, okay. jawohl. Ah, easy. Aber es ist so geil, einfach ein Hit. Ja. Aber das wird wahrscheinlich mein letzter Kill sein heute Abend. Nein. Weil ich habe heute schon 2, 3 Stunden gezockt, aber ich bin einfach nicht reingekommen. Der Erich ist einfach nicht reingekommen, ich sag das. Da liegt Yusuf, da, Yusuf, da. Oh, Yusuf. Fuck, ich bin abgehauen. Der hat ein SLR, Alter. Der wird geschossen. Ich weiß nicht. Ah, vom Ja, Fenster, ja. Helm ist weg. Moment. Ich sammle das Zeug vom anderen. Ich wechsle schnell auf die SLR. Ein bisschen mehr Wumms. So, ist er noch dort. Ja, schon dort, da ist keine. Hä, wo ist er? Ah, da. Immer noch am gleichen Fenster. Muss schnell heilen. Okay, kein Booster. Ich gesehen. Ja, er ist immer noch am gleichen Ort, glaube ich. Ja, ist ein bisschen nach links gelaufen. Ich gehe mal hinten durch, um zu schauen, ob ich vom anderen Winkel kann. Oder drinnen, besser gesagt. Also nach links ist er gelaufen, okay. Ja, er ist immer noch am gleichen Ort. Ah, scheiße, Das ist von da unten gesehen nicht. Da raus. Fuck. Ich sehe ihn einfach nicht. Haben schon gezeigt. Er ist links rüber gelaufen. Ah, da hab ich gesehen. Oh, so ein feige Sieche. Gibt's ja nicht. Pissen sie sich nicht mehr. Ist er allein? Oh nein, die kämpfen. Oh, ja, die sind Ja, lassen wir es kämpfen. RIP. Ja, meine Zone. Oh shit, ja, auf das habe ich jetzt gerne Oh geschaut. shit. Das habe ich jetzt gerne nicht angeschaut. Ich nehme da noch Medikits mit. Shit. Ist sie weit weg? Oh, ein bisschen. Mal da her. Ja, wenn ich nicht stream, dann hau ich mehr am Bildschirm. Das ist aber gut. Was? Wenn du nicht streamst, hast du was? Dann bin ich mega nah am Bildschirm. Also so 3 Santi oder was? Ja, voll. So, So Nasenspitze am Bildschirm und flach gedrückt. Kann ich das PUBG schmecken, weißt du? Ah, Du hast mit mir wollen spielen. Ich sage nichts, ich habe nichts gesagt, ich habe nichts gesagt. Weißt du, vorher, wo du gestreamt hast, habe ich schon geschaut, die sind mehr in der Lobby gehockt als im Game gewesen. Ja, die die Lobby erstellt, ist schon mega lieb, aber ey, start doch das Scheißding. Ja, ich glaube, es ist halt schwer, die Lobby ganz voll bringen. Man muss sie gar nicht. Ja, Wenn Gut. du irgendwie 30 Jahre brauchst, zum 20 Leute auf eine Range ablassen. Das ist Ja, schon nicht, voll. du machst es ab. Ja, voll. Voll. Dann auf Sanok hat sie alles dreifache Droproute gemacht, Alter. Fast 1000 Schuss Munition gehabt. Das wird 1000 Schuss Munition. Nice. Mate Beard, willkommen, Mann. Top 10. Ich lese Comments nach dem Game. Ich muss mich konzentrieren. Heute ist Trainingsmodus fürs Turnier, Mann. Falls jemand nicht geschaut hat. Der Plex. Plex. Für dich kommt noch ein Video raus. Keine Angst, kein Böses. Kein Böses. Aber kommt noch ein Video. Nicht Hate, kein Hate, ehrlich. Kein Hate. Oh, Einfach mal was, positiv. Hä? Nichts Böses gegen dich, Mann. So. Weil ich ja deine Message, glaub, gestern im Stream oder vorgestern, ich weiß gerne, am Schluss gesehen. Keine Angst, nicht böse, wirklich. Ich versprich's, ich versprich's. Und willkommen im Stream. Oh, jetzt muss ich! Ich muss mich heilen. Bin abgelenkt worden vom Jack. Bin abgelenkt worden vom Plex. So, hab ich etwas zum Boosten? Nein, nicht. Wo sind die gewesen? Hast du gesehen? Also Ja. irgendwo Süden. Nein, auf 175 am Hang oben. Okay, Aber jetzt 190 am Hang oben irgendwo. gut. 90. Oh, ja genau. Ja, du triffst. Deine Mama, Alter! Einmal kittet. Oh, Red Zone ist Zweimal gut. kittet. Ah, der What? Bastard. Ich bin safe. Nein, nicht morgen kommt das Video. Nächste Woche. Nicht morgen. Morgen bin ich am Turnier. Morgen kann der Erich nicht. Morgen muss der Erich Turnier gamen. Der Sonnenbrille, die er nicht sieht. Hä? Oh, warte mal. Ich habe da das Team-Ding noch nicht eingeschaltet. Achtung, er kommt. Da, er kommt. Jawohl, schön. Sehr nice. Ist aber nicht instant gewesen, hä? Er kommt von der Türe. Ah! Gib ihm, Luke! Gib ihm einfach! Einfach gehen, einfach weitermachen. Er steht, er steht, er steht, er steht. Na du geil. Einfach konzentrieren, Cremeschnitte verteilen. Wer Geil, Cremeschnitte vor der Win. Gibt's wieder anders. So. Ah, was haben wir da noch? Was hast du? Wo ist meine Maus? Da. Lappi noch gehört? So, was haben wir da? Oh, da auf Facebook wieder Kommentare reingekommen. Brutal. Ich bomb mich weg. Da bombst du dich weg. So, Renato. Bro. Null. Gabriel, hast du deine Xbox Was bist Backhand du für gegeben? ein Mensch? Bist ja voll nicht mehr on. Gabriel. Gabriel. Bioskop brauche ich nicht. Xbox ist fertig. Schuss. Xbox ist fertig, 6-mal müssen einschicken wegen Garantiefall. Jetzt einen Monat gewartet auf den Rückversand von der Reparatur. Einfach. Ja, Microsoft. Ganz klar. Ganz klar. Der Wolfgang. AK Mojave. Ja, was? Der Marcel, los, Backhands. Verteilen. Und nichts anderes. Der Sascha, beste Leben. Top 10, jawohl. So, was haben wir da noch? Plex, ich lieb die Hure Gig. Was? Ich lieb die oder die. Ich lieb die Hure Gegner, wo lieber finishen, als auf lebende Gegner zu schießen. Ich tu gern finishen. Also ich tu gern finishen. Ich bin der, der den Kill abstaubt. Nein, ich kann schon gerne im Abstauben, glaube ich. Ach, auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Top 10 Erich, morgen Turnier. Ab dem 12 Uhr, glaube ich, geht's los. Ab dem 12 Uhr. Broadcaster Royal. Damit der Top 10 Erich mal international Top 10 Backhands verteilen kann. Ganz klar. Und ihr wisst, wie es ist. Top 10 Erich lässt nichts anbrennen. Auch nicht, wenn er auf dem WC ist. Auch dann lässt er nichts anbrennen. Es brennt höchstens zweimal dann, aber er lässt es nicht anbrennen. Top 10 Erich morgen. Trainingsmodus heute. Bah! Tick! Tschink! Bam! Tuck! Ring! Ah! Und nichts anderes. Darum ist heute muss Top 10 Erich das Entertainment ein bisschen runterschrauben. Ein bisschen runterschrauben. Weil heute Trainingsmodus konzentrieren, lernen. Mit dieser Sonnenbrille, wo alles aussieht, als würdest du in einer Höhle gamen. Step up the game. Step up the level. Step up the stream. Step up the entertainment! Übrigens, bei dem Turnier morgen gibt es 300.000 Stutz gewinnen. Als ob man gewinnen würde. Ah, als ob der Hoffnungen hätte zum dort gewinnen. Ah, ja. So. Auf jeden Fall gönnt sich der heute nochmal. Einfach nur zur Feier des Tages, weil Training heute ist. Weil Training heute ist und der Top dann ein bisschen mehr Fokus aufs Game legen muss. Möhl, der beste Most von der Schweiz. Nicht sponsored. Nicht sponsored. Und zwar, wenn er die Erfahrung, den Taste von so einem göttlichen Saft noch ein bisschen verbessern wollen, dann geht das nur mit der Top 10 Erich das. What the fuck? Luke! Ah. Da spielt der QBU und der K, was? Aber Platz 8. Platz 8. Aber 3 Kills. Nicht schlecht. Top Weil 10 sicher. Morgen müssen wir überall im Fall Top 10 kommen, dass wir weiterkommen. Das ist easy, wenn wir taktisch spielen, weißt du? Ja, wir einfach voll außerhalb. Voll außerhalb und nur Zone campen. Genau. Das machen eigentlich alle ESL-Teams. Ja, das glaube ich dir sofort. Das glaube ich dir sofort. Also, jetzt machen wir mal so eine Runde. Einfach mal draußen hängen. Und dann gehen wir. Wo gehen wir her? Da. Ja. Aloha, gibt's da für jeden Szene Eistee-Pack, falls ihr gewinnt? Wenn wir gewinnen, macht der Top 10 Erich eine Party, wo ihr alle einladet und dann gibt's die ganze Party durch gratis Migros Eistee. Luke, was ist da los? Was? Jobscore. Ah, der Plex, zwei Zonen sind, also zwei Zonen sind alle zusammen, ziemlich in der Mitte im Haus am Campen. Plex gibt Tipps. Live-Tipps. Der Plex gibt Live-Tipps. Ziemlich in der Mitte im Haus am Campen. Ja, das habe ich eben auch nicht gecheckt. Ich habe es dreimal müssen lesen. Dialektproblem habe ich da. Dialektproblem. Dialektproblem. So, auf jeden Fall, Plex, du bist schon nicht am Streamen. Du solltest schon lange am Streamen sein, Plex. Schon lange am Streamen. Aloha, geil! Dann starten wir Talkrunde morgen. Was, wenn? Talkrunde. Wann starten wir die? Wieso Talkrunde? Wenn ich gesagt, machen eine Talkrunde vor dem Turnier. Ja, was willst du denn talken? Talken, Taktik und alles. Ach so. Ich hab gemeint, wir gehen einfach rein. Also, so wie heute halt. Also, ah! Wieder verpasst, Gott verdammt. Also, jetzt ganz hinten dort, falls wir dort überhaupt herkommen. Ja, ist gut, schon. Jetzt tun wir mal so richtig E-Sports-mäßig. Richtig E-Sports-mäßig. Ah. Bis mit. Die Frage ist auch in diesen 9 Stunden, ich muss ja essen. Ja, ich bestell mal eine Pizza. Echt? Machst du so? Mhm. Mache einen Essensstream dazwischen. Also, Asiaten-Style-mäßig. Was willst du 9 Stunden machen? Ja gut, es ist ja zweimal, glaube ich, eine halbe Stunde Pause. Und sonst immer eine Viertelstunde. Ja, aber es sind Plex, nur zwei Sonntag ist Runden. wieder Termin. Nice, Plex. Nice, Plex. Welche Zeit, Plex? Was sagst du? Geht ja nur 2 Runden an diesem Turnier. Ja, aber es sind zweimal drei, also drei, Ach, was? Zweimal drei Runden sind's. What? Ja. Ja, hure viel. Du sagst es, es wird nur ein langer Tag. Ich freue mich irgendwie gerne drauf. Ich bereue es jetzt schon, dass ich mir an dem Turnier angeholt habe. Plex, hol dir Spaghetti. Oh, das wär nice. Das wär nice. Das wär nice. Plex, aber ich gehört, du machst die besser als ich. Ich irgendwie habe ich das Gefühl, du machst die besser als ich. So. So, jetzt muss ich mich aufs Game konzentrieren, Plex. Ich muss mich jetzt konzentrieren. So, also ich habe schon mal Red Dot. Das heißt, ihr habt schon mal gewonnen. Zweimal drei Runden, ey. Ich kann die Tür nicht öffnen. Ja. Ja, vor allem zuerst Erangel, dann Miramar und dann Sanhok, glaube ich. Das ist die Aufteilung. Also. Only FPP Ja. und ESL-Einstellungen. Was ist ESL-Einstellungen? Was siehst du? Okay. Was siehst du? Danke für die Info. 8 Minuten Delay ist aber schon krass. Ja, den Chat kannst du dann vergessen. Hä? So. Müssen wir Like landen, gell? Ja. Sehr nice. Nice. Nice, dice. MJ, servus! Hast du letztens ein bisschen zu viel Salz reingetan, gesehen? Oh, ein Fliegenzeug. Danke für den Tipp, Lex. Danke für den Tipp. Lex, die letzten paar Seasons in DSL-Einstellungen sind langsamer, machen aber viel Oh, mehr gut. Damage, wenn du drin bist. Waffen sind. Ah, okay, gut, danke für den Tipp. Danke für den Tipp. Da lernt man, da lernt man schnell, da lernt man schnell. So, ich kann jetzt nicht mehr auf den Chat schauen. Gott verdammt, ich muss jetzt mich aufs Training konzentrieren. Wie wenn der Top 10 Erich Tennisstunde gibt. Ganz klar. The Celebrities, der Martina Hingis, Pete Sampras, Roger Federer. Easy. Ich habe Red Dots, falls du brauchst. Jo. Warte, gibt's Wieso nachher. steht da ein Moped? Keine Ahnung wieso. Wo steht was? Ein Moped, mit dem Reisfeld. Ja, lass doch das Moped in Ruhe. Es hat er nichts gemacht. Es hat er nichts gemacht, Mann. Du bist einfach nur am Mobben die ganze Zeit. Das ist brutal. Nur am Mobben. So, was haben wir da? Da haben wir nichts. Du hast bewusst 9 Stunden mal mit mir, hä? Hä? 9, ja. Ich glaub, wir stellen uns stumm gegenseitig und gehen einfach so. Ist gut. Wir probieren es einfach so. Es gibt akute Verblödung, nicht nur für uns, sondern für die Allgemeinheit. Hey, aber wir können 300.000 Dollar gewinnen. Ja, wir können Was wir auch ganz sicher gewinnen. Ich meine, abzüglich Steuern in der Schweiz haben wir dann nicht mehr. Wenn dann noch etwa 20 Franken 30. Lange, lange geht noch, dass wir zusammen Pizza essen gehen. So, sind wir da? Spaghetti essen ist besser. Raymond, danke für den Host. Top 10, Dude. Top 10, Dude! So, warte, gib dir noch schnell das Red Dot. Ja, hab ich. Ist gut. Ah, hast du gut. Ich brauche noch ein bisschen Zeug für meine Vektor. Und ein Vierfach, brauchst du das? Kannst du mir, wenn du es nicht brauchst, kannst du mir geben, ja. Ja, ich bring's mit. Danke dir. Ah, und jetzt echt noch. Was ist? Also, wenn du für die Vektor noch Zeug findest, gib mir einen Bescheid. Sicher. Ah, da haben wir schon etwas. Sehr geil. Das ist das, was ich gesucht habe. Das ist das, was ich gesucht habe. Da haben wir auch noch etwas. Zone! Das Peinlichste an diesen Turnieren ist, wenn du einfach in die Zone verreckst. Weißt du, so kein Kill. Ich glaube eh, wir machen keine Kills. Doch, Kills machen wir. Meinst Ja. du? Ja, Teamkills. Wow. Unter anderem. Ich laufe schon mal in die Zone, gell? Wo laufen wir her? Da oder da? Wo willst du? Lakawi, Lakawi. Lakawi, sehr nice, sehr nice. So, Ja, die meistens zum Chicken machen. MJ, aufpassen, Erich. Die Martina hat am Freitag geheiratet. Und zwar ein Kollege von mir. Zumindest kennen Wir gut. spielen meistens TPP, nicht Easy. FPP. Wieso TPP? Weil meistens Kollegen finden, FPP ist scheiße und spielen TPP. Sind das Fortnite-Spieler? Nein, Gott sei Dank nicht. Mit so Leuten rede ich gar nicht. Sehr gut. Ah, gerade 35 Cremeschnitte Punkte gewonnen. Sehr nice, sehr nice. So, ja, PUBG wird halt, also im Turnier wird halt nur FPP gespielt. Das ist so. Also, da findest du, glaube ich, keins, woanders ist. Doch, an der Invitations in Berlin gibt es TPP Eins und ist, FPP. eins ist aufteilt. Ah, okay, krass. Krass. Ah, da jetzt haben wir eine geile Waffe da hinten. Hä? Genau. Hol ich grad, hol ich grad. MJ, wann kann man dich eigentlich mal subben? Du trennen? Ja, Nie. PGI spielt aktuell Third Person, das ist ja so. Subben kann man nie. Der Top 10 Erich ist gegen Subben. Gegen Donations Ja, da haben schon und gegen Leute das Zeug. Also. Ja, voll. Also nicht MJ, aber nicht das Wort, aber gleich. Plex, PGI spielt aktuell Third Person. Ja, stimmt. Stimmt! Plex hat mir der Luca da auch erklärt. By the way, gratuliere zu 300 Follows. 300 Follows! Zahlen. Zahlen sind im Top 10 Erich nicht wichtig. Zahlen sind im Top 10 Erich nicht wichtig. Nämlich nur Also Top der 10 Erik hat mir Entertainment! Der mir gesagt hat, dass ich endlich mal mit einem guten PUBG-Spieler zusammen spielen. Was? Nochmal, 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 was? Also du hast mich angefragt, dann habe ich gefragt, wieso. Hast du gesagt, du gibst mir die Chance, um mit einem guten Spieler zusammen zu zocken. Ja. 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 Der gute Spieler ist da. Hinter dir. Wo? Hinter dir, da. Wo? Die schießt auf deine Pfanne, bleib stehen. Nein, das dürfen wir nicht anfangen. Das eskaliert wieder. Da ist ja schon gelootet worden. Hä? Ja. Wir sind nicht schon zu unvorsichtig. Nein. Bart, Schnurren sind nicht wichtig, Bursch. Die sind nicht wichtig, MJ, die sind nicht wichtig. Oh. Wo? 330. Okay, 330. Auf einer Richtung Halle. Ist im Stein 330. Aber der schießt auf die links oben. Blix, Gottverdammt, wieso? Du musst mich immer ablenken, Blix. Immer ablenken. Ich bin da im Trainingsmodus! Aber danke für den Follow. Und danke für die Stimme. Du weißt, was es heisst. Top den Erich. Da! Wieder einen Schritt näher an der Präsidentschaft. Ja, ich lass mich zu fest vom Chat ablenken, das ist das Problem. Ist er in die Halle? Nein. Aber da oben sind noch Gegner. So. Wo sind die Gegner? Wo sind die Gegner? Dort. Hinter 355. 355, okay. Ist schon da verschwunden. Gott, sind das feige Hunde. Ich hab mich gar nicht gesehen, glaube ich. Oh. Okay. Wo hat er geschossen? Ah, ich glaube hinten vom Gebäude auf 25. Stein hinten, glaube ich. Meinst du? Ja. Scheiße, auf die Zone kommen. Dann können wir es vielleicht abfangen. Na, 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 na. Ah. Da schießt gerade einer. Wo? Ich sehe den Dude, ich sehe den Dude. Durchs Gebüsch sehe ich den schon. Wo denn? Du siehst ihn nicht, ich sehe euch. Mit meinem Röntgenblick. Ah, da. Auf 35 hinter der Schachtel. Ja, hab ich gesehen. Beim Lastwagen. Achtung, links zu dir, schau an. Wo? Ist links von der Halle jetzt. Ah, okay. Konzentriere mich auf den rechts. Scheiße, wo ist er jetzt her? Ja, nein. Ah, er ist immer noch dort hinter dem Auto. In der Zone. Ja. Hinter uns. Zwei Stück. Zwei. Einer habe ich. Gut, habe ich. Verdammte Maschinen, Alter. Brutal getrainiert! Nice, Druck F. Sorry. Weg, das ist schon geil. Sie ist meine Lieblingswaffe im Fall, ohne Scheiß. Hast du Zeug zum Heilen? Sie. Gut, ich gehe in die Zone rein. Scheiße, jetzt können wir es gerne looten. Wo sind die gewesen? Da. Ich okay. Westen. Hm. Der hätte einer. Oh, wow, Oh, shit. Okay, shit. Oh, shit. Ja. Von unten 340. Kommt zu mir am Stein. Da kann er mir hinterher. Ich gerade ein Medikit oder so reinhauen. Ja, gut. Auch noch einen Booster rein. Gottverdammt, der Wichser! Ich wüsste, wo er war, ja. So, jetzt. Einfach in die Zone rein, scheiß drauf. Er muss auf uns warten, er wartet auf uns da unten irgendwo. Ja, hundertprozentig, Ja. hundertprozentig. Irgendwo von Osten, glaube ich, habe ich das Gefühl. Ich gehe da auf 3,30 zum Stehen. Ah, dort ist er eh grad. Dort ist er grad. Fuck, der. Gang weiter, gang weiter. Ja, und der andere Dude von rechts, Alter. Ja, sind wir beide weg? Ja, kein Bus von der Zone da. Ah. Nein. Nein. So. Was? Matt Beard, was los? Der Erich mit einem Double Tap. Check ich nicht. Check. Check ich nicht. Muss man den checken? Ja. Okay, erklär mir ihn. Ich bin in diesen Nerdwitz noch nicht so tief drin. Weil ich ein bisschen so als den ganzen Tag am PC zocken. Ausser morgen. 9 Stunden, 9 Stunden im scheiß Gerät sitzen, Gott verdammt sich. Kann ich nicht mal Tennisstunden geben. Weißt du, was verliere ich da Geld? Weißt du, was verliert der Erich da Geld? Ah. Ja, no. Ja, no. Also, wieder gleiche Taktik. Was ist am weitesten weg? Da. Ja, MJ, morgen ist Turnier. Vom 12 Uhr weg geht es etwa 9 Stunden. Wir müssen wirklich noch schauen, wenn wir genau online sind müssen morgen, gell? Weil das zieht so ein scheiß Ding. Das fickt uns sicher noch. MJ, das muss gestreamt werden. Ja, wird aber 8 Minuten Delay haben. Was? Wenn wir zu spät kommen, haben wir verkackt. Ja, dann ist einfach fertig. Dann ist einfach fertig. Ja, ist schon gut, dann machen wir es halt nicht. Gehen wir einfach so eine Pizza essen. Ja, voll. So, komm, jetzt aber. 3, 2, 1. Herrlich. So, was haben wir da? Und Vasili und Streamschalter, jawohl, wird alles gestreamt, muss gestreamt werden, ist so vom Turnier aus. MJ, ah okay, ha, also maybe schaue ich mal rein. Sehr nice, MJ, danke dir. So, jetzt muss ich liegen. Easy, Top 10 Schlaf. Schönen Hinweis und gutes Weekend. Easy! Wo ist noch einer? Oh nein, der zweite ist hinten. Ja, sind zwei. Ich lande hinten im Ecke vom Dörfli. Du landest gerade bei denen, hä? Du willst es wissen. Also warte, ich gehe hier in die Lagerhalle und dann komme ich zu dir. Easy. Und natürlich hat es da keine Waffe, oder? Nicht eine Waffe. Nein, Pistole. Oh, geil. Victor. Hast du jetzt beide? Du bist ein wilder Siecher. Du bist ein wilder Siecher. Ohne mich zu fragen. Ohne mich zu fragen, hast du sie einfach weggenietet. Ja, Entschuldigung. Ja, ist okay. Ich verzeih dir. Ausnahmsweise. Ausnahmsweise. Was sind die Scheiße gesehen? Ja. Ich hab gefunden, durchgegangen, jetzt so locker easy über die Mauer, du platzt noch schnell drüber, du passiert was sicher nicht. Was haben wir da? Ah. QBZ, die nehme ich. Tun wir das oh, weg da. Ja, habe ich gerade auch eben schon eine gefunden. Aber bei der Weg da brauchst du einfach Attachments. Oh, nein, der Dude ist schon geil gewesen, man kann mitgebracht, mega nice. Nice. Nice! Der geht jetzt sicher gut installieren. Das wäre ihm liebsten auch im Fall. So. Das war so richtig shit gewesen. Ich habe das Gefühl, es ist urschwer, Visier zu finden in letzter Zeit. Da. Es werden einfach kein Visier mehr rausgegeben, habe ich das Gefühl. Ausverkauft. Einfach fertig. Ja, vierfach nice. Gönn dir. Gönn dir. So, was haben wir da noch Schönes? Nicht. Medien nehme ich mit. Ja, komm nicht mit dem 4. QBZ schießt mir an. So, mein, oh, wir sind in der Zone. Nice, scheiße. Dann können wir schon da den Cremeschnittenstand eröffnen. Ja, voll. Nee. Spitz außerhalb. So, was haben wir da noch? Das. Am besten in der Nähe vom Tennisplatz, dann können wir es wieder zunehmen. Genau, das meine ich. Du meinst, dann kannst du gerade den Top 10 Erich bei der Privattennisstunde zuschauen. Wenn er seine sexy Vorhand bringt oder noch besser sexy Rückhand. Könntest du droppen, das wäre nice. Ja, drop, nice, lässig. Jo, ja. Ah, ich hol dir alles weg, ich hol dir alles weg, ich hol dir alles weg. Kommt davor, was drinnen ist. Ist mir egal, ich hol's trotzdem weg. Schnell schauen, ob da irgendetwas rum ist. Hätte ja können sein, oder? Die Hoffnung stirbt zuletzt. Da noch was Schönes drin. Oh ja, Visier. Zweimal, zweimal. Brauchst du zweimal Visier? Nein. Bitte nicht. Und? Bäh. Ich hatte Gilli. Ich bin glücklich. Ja, ich hab Dreierweste, ich bin auch glücklich. Ah, voll geil. Gun ist gut. Nein, Gun lassen wir. Komm, scheiß auf die. Ja, das ist scheiße. Ja, hure Streuerei da. Ich mag den nicht. Aber Visier habe ich immer noch keins. Die sind noch nice. Not a nice. Oh, in der Zone sind wir so gerne ziemlich gut dran. Hm? Mhm. Ist jetzt auch ein Weg durch? Sicher nicht. Nicht? Nee. Bist denn du für einen? Hey? Einer, der kein Vektor spielt. Ah, fuck, mir rinnt der Schweiß schon wieder in die Arschbacken rein. Hey. Das ist geil. Oh, Red Hot, geil. Was? Gib her. Minz. Gib her, oder ich bring die um. Da liegt nochmal eins, lol. Da liegt gar nichts. Ah, sehr geil. Umso besser. Perfekt, das ist geil. Was ist da noch gewesen? Das ist noch ein erweitertes Magazin. Warte schnell, Schalldämpfer. Ah, erweitertes Magazin habe ich schon. Was haben wir da noch? Wieder ein Zweifach. Jetzt habe ich drei Zweifach. Brauchst du ein Zweifach? Nope. Bist du sicher? Schau, ja, da drei. Drei Stück. Das hast du gut gemacht. Gell? Ja, ich bin ein Sammler, weißt du? Kein Jäger, ein Sammler. Ein Messi bist du. So, was haben wir da? Okay, brauchen wir nicht. Nicht, nicht. Was haben wir da noch? Hm. Nehmen wir doch. Was ist das für eine Schale? Oh, ah ja, okay. Und da war drin gewesen. Was habe ich eigentlich für einen Rucksack? Nope. Hä? Ah, ein Level 1 Rucksack. Dann nehme ich den. Langenpolster. Brauche ich nicht. Da oben. Eine Weste, Verbände nehme ich noch mit zur Sicherheit. Okay. Ein Booster. Habe ich einen Booster? Ja, zwei. Gut. Wow. Schrotflinte, geil. So, bah, Schrotflinte. Hasse. Hasse so derb, die Schrotflinte. So schlimm. Ja. So, was haben wir da noch? Was nehmen wir mit? Was ist das noch? Nein. Ah, Pistole können wir weg tun. So. Medikit. Medikit. So. Hat eigentlich irgendjemand schon die Hoodie gewonnen? Danke, Rocca. Gern zurück. Mein Hoodie? Nein. Aber ich glaube, wenn du mit mir spielen musst, ist es schwer, um so einen Hoodie zu gewinnen. Habe ich echt das Gefühl. Nein. Mal, mal. Du hast noch ewig. Und sofort mit weg, du hast zwei weggemacht. Hey. Das ist einfach ein Top 10 Backhand, den ich durchgezogen habe, oder? Ja, ist aber nice gewesen. Ja, jetzt ernsthaft. Blex, die Möglichkeit kommt bald. Keine Angst, der Erich ist da im Hintergrund was am Deichseln. Die Chance kommt bald. Alle, die mich hate, ich sage jetzt mal haten, können Top 10 Erich schön zeigen, was sie drauf haben. Bald. Ich bin dran, ich bin dran. So. Da, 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 da. Ja, weißt du was? Jetzt machen wir da einfach ein Päuschen. Trinke ich noch mal ein bisschen vom Most, hä? Feine Möschli da. Dürfen dir das streamen? Okay. Ja, wir müssen. Wir müssen. Stimmt, wir sind gezwungen. Wir sind gezwungen zum Streamen. 9 Stunden. 9 fucking Stunden, Mann. Ich kann es jetzt noch nicht glauben. Wir dürfen nicht einmal, wir müssen. Ja, wir müssen. Timo, moin Erich, wie geht's? Hoff, das Pfeifli ist links ausgerichtet. Ganz klar auf links ausgerichtet. Und nichts anderes, Timo. Timo, wie kann man den Hoodie gewinnen? Wenn man mit dem Top 10 Erich ein Chicken Dinner holt. Im Livestream. Ein Wässerli. Ein Wässerli. Ich hole mir jetzt nachher nochmal ein Möschli. Nochmal ein gehöriges Möschli holt sich Top 10 Erich da. Die Zone. Und für alle, die gerade zuschauen, eigentlich nur, ja, nein, egal. Heute Training für das Turnier morgen, das um 12 Uhr stattfindet. Broadcaster Royale, wo der Top 10 Erich international Top 10 Backhands verteilt. Du, actionreich da, das Gameplay, hä? Richtig actionreich da. Das ist geil. Etwa so wie morgen, 9 Stunden einfach rumhocken. Mhm. Es wäre mal geil, wenn wir einfach an dem Turnier. Ja, wir zwei. Rocca. Bring den Gag, komm, bring den Gag. Hast du eh schon im Petto. Einfach rumhocken ohne Gun. Ohne Gun. Oh. Links auch, links auch. Einen habe ich. Nein! Fuck! Ah. Scheiß QBZ. Da! Ja, no, so ist es, so ist es. Warte mal, ich habe da wieder ein scheiß Missionsding bekommen. Hasse! Der scheiß Battle Pass hat nichts gebracht. Nichts. So, schau, geht weiter. Ihr wisst, wie es Top 10 Erich hat. Trainingsmodus konzentriert, Entertainment mal ein bisschen abschrauben. Wie bei anderen Streamern. Nur, dass sie es nicht aufschrauben. Ein Schluck vom Müllmost. Keine Werbung leider. Dann ist die Zunge wieder genug gefeucht. Das ist der Top 10 Erich. Durchziehen kann. Oh, habe ich das Mikro nicht gemutet? Scheiße. Was ist das? Nicht. So, also jetzt wieder an äußersten Ort. Kau. Kau, okay. Easy, Broker, mach's gut. GG. Timo, sehr gut. Der erste Schritt mit dem Pfeifli für den Sieg ist erledigt. Das Beileid, Luke. Haben sie nicht ganz verstanden mit dem Hoodie. Easy, Timo, easy. Oh, Scheiße, wir müssen raus. Ah! Ah! So. Mein Beileid. Luca. Ist logisch gewesen, ist logisch gewesen. Also jetzt. Also Top 10 müssen wir schon. Was haben wir vorher gehabt? Ja. Top 20. Ja, weit hinein, schade. Deprimierend. Deprimierend sowas. Hoppla. Gesundheit. Okay. So, haben wir da Leute? Haben wir da Leute? Nein, Nope. nicht. Jetzt muss ich ja QBZ spielen, das geht mir so auf den Sack. Ja, QBZ streut mir einfach zu viel. Ja, ist aber schon geil. Das ist einfach so überpowered, Mann. Ich treffe nichts mit der. Nichts. Ja? Mhm. Da habe ich schon Chicken geholt mit 10 Kills. Du bist brutal getrainiert. Ich weiß schon, warum ich das Turnier mit dir mache. Ja, aber ich spiele meistens TPP, nicht FPP. Jetzt hör mal auf mit dem scheiß TPP, Mann. Das musst du hören. Wir sind da nicht im Fortnite-Game, gell? Das musst du einfach hören. Da kommst du noch aus der Übung. Oh. Was? Was? Warte, hörst du das, warte? Uff! Schau da. Schau da auf die Kugel. Uff! Ich einfach noch nichts. Wow. AKM. Scheiße AKM. Mag ich gerne nicht. Mag ich gerne nicht. Nehmen wir noch mit. Was haben wir da noch? Rucksäckchen. Ich will meine Vektor! Nächstes Hütli. Irgendwo. Ich spiele eigentlich mal alle Streamer von der ganzen Welt mit. Ja. Also zuerst wird halt ausgesiebt, Europa, Asien und halt Amiland. In ein paar Runden halt wird ausgesiebt und dann. Und wenn wir so weit kommen und irgendwie die Finals oder so kommen, dann müssen wir halt auf Amiland fliegen. Was? Ja, musst du dort spielen. Sorry, Chef, ich muss kurz. Ja. Okay, tschüss. Chef, ich bin jetzt E-Sportler. Postfinance finanziert mich jetzt. Ah, was hast du bekommen? Ein Orangensaft und eine Packung Schokolade. Ja, du weißt aber schon, wenn wir das Turnier gewinnen, geht alles Geld um mich, gell? Ja, genau. Also wenn du noch etwas kriegst von der Steuer. Ja, die 2,30 Franken will ich schon behalten. Wär mir schon noch wichtig, gell? Überweisungskosten? Überweisungskosten, hast du Papierkosten? Ja, geht einiges zusammen. Fuck, fuck, fuck. Da schießt einer, gell? Brauchst du Holo? Nö, hab ich. Gut. Oh, ist es. Ah, fuck. Der Bachmann. Bachmann, Top 10, da ist er wieder. Top 10! Easy! Easy! Merkst du gerade, wie die Zahlen runtergehen, wenn der Top 10 Erich mal nicht behindert tut. Genau, wenn er mal erwachsen ist, oder wie? Ja, nein, muss schon bedenken, es ist wahr. Kann man die Fredi der Es Dual ist Stream so. Chat lesen? Top 10? Hä? Oder? Das habe ich schon x-mal gehabt, zwischen Montag gestreamt, Dienstag gestreamt, ist nicht passiert, Mittwoch gestreamt, 15 Zuschauer. Ja, gut, ich stream wirklich zu den beschissensten Zeiten. Freitagabend und Samstagabend, weißt du, einfach keine Sau daheim ist, weißt du. Zone. Ja, da ist noch M4 bei mir. Ach komm, ich nehm den M4, scheiß drauf. Ja, das ist so geil, das Gewehr. Ich nehm den M4, scheiß auf das. Scheiß auf das. So. Ah ja, Zone. Easy. Easy. Ja, nicht Richtung Paradise, das ist scheiße. Ja, komm, dort holen wir es jetzt. Dort holen wir es jetzt. Easy, einfach draufheben und ein bisschen ballern. So, ja, gell, strange. Ist die gleiche Person, die fast gleichzeitig auf Facebook und Twitch schreibt, mit Handy. Mit Handy? Du mit Handy? Gleich. Weißt du, die ganze Zeit sagst du, ja, Montonier, Montonier, aber du zeigst, mit wem du zusammen zockst, weißt du? Ja, natürlich nur mit dem einzig wahren Luke. Ich hab's doch schon im Facebook, hab ich die markiert, auf Twitter auch. Hallo, was willst du noch mehr? Ja, sicher, hallo? Was? Du unterstellst am Top 10 Erich wieder etwas. Ah, brutal. Brutal. Madbeard, gut, wer so viel Backhands verteilen muss, hat nicht mehr Zeit zum Streamen. Ja, das ist so. Das ist so, Madbeard. Und der scheiß Facebook-Chat spinnt bei mir die ganze Zeit. Regt mich Ohren auf. Jeder. Raphael, Top 10! Timo, jetzt ist gerade die Freundin heimgekommen. Erst Gedanke scheiße, aber dann habe ich den Migros-Eistee in ihrer Hand gesehen. Darum liebe ich sie. Jawohl, grad 6. Das gibt grad 6, Timo. Gib ihr. Gib ihr Gehörig und das Küsschen vom Top 10 Erich. Der Raphael, Postsportler sozusagen. Oh Gott. Ich habe heute mitgemacht bei den Custom Games. Bei welchen? Dann habe ich Ah, ja, bei der Streamerin. Ja. Und dann sind zwei hinterm Fels gesehen, am Baum. Und dann ist die Granate über den Fels rollen lassen. Ist dann gestorben, der zweite geht und go reviven, ich springe über den Steig mit meinem Headshot. Nice. So ein T rein. Nice. Guck, du Tier! So, was ist los? Geil. Ja, ich glaub, das hab ich gerade gesehen, als ich den Stream geschaut habe. Ich glaub, es war eben genau das gewesen. Nice, nice, ey. Ich bring zwei Dudes um und die kommen hier. Du Tier! Geil, Mann. Ach, Handy. Comedy Freddy, danke. Merci, Raphael. Komm nicht raus. Wieso hast du Bist du der kein Raphael? Handy, frag ich mich. Wieso habe ich keinen Westen, frag ich mich. Hä, warte mal. Hab ich nichts? Du hast keinen Helm. Verdammt. Okay. Easy. Hol ich jetzt grad da, schau. Hol ich jetzt grad da in dem Dörfli. Und Gameplay, meine Damen und Herren. Nur Top 10 Gameplay. Du weißt, wie es ist. Schau, du weißt, wie es ist. Höchstes Niveau. So. Ja. Bin ich voll? Jo, voll. Also ein Level 1 Helm habe ich da, aber lieber keiner als ein Level 1. Was haben wir da noch? Kompensator brauchen wir nicht. Beste. Ja, Hallo. Level 2. Nice. Noch eine Weste? Da ist eine Level 1 Weste. Aber Level 1 ist wie gar keine. Da, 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 da. So, was haben wir da noch? Auch wieder Level 1. Fuck, jetzt da nur Scheiße. Hat's da, Fuck, jetzt da noch Scheiße. hat's da echt nur Scheiße. Was haben wir da? Ah, Level 1. Na gut, gehen wir weiter rein, hä? Tackeln wir weiter. Comedy Freddy, I'm living in two person. Sorry, not sorry. Easy. Easy. Der Erik und ich treffen uns mal in Zürich am Zürich HB und verteilen Cremeschnitte. Du Cremeschnitte. Und gerade wenn einer reinbeissen will, gib ihm gerade eine Backhand. Gerade eine Backhand. Dass es ja, So, Batsch. dass es ja gehörig zerbeissen kann. Verstehst du? Da ist noch Red Dot, falls du brauchst. Nur 3 Rucksack, perfekt. Was, ein 3 Rucksack? Du Siech, du Siech. Du hast nochmal ein 3. Da sag ich nicht nein. Da sag ich nicht nein. Okay. Das Red Dot nehmen wir mal mit zur Sicherheit. Dort hinten hat's geknattert. Geknattert. Was nicht draus, da kommen die Fredi und der Raphael, sie eine und die gleiche Person, das war's doch schon, das nicht. Jawohl, easy. Jawohl. Ist mir klar gewesen, aber ich muss trainieren, ich muss mich konzentrieren, Gott verdammt. Wo hast du einen gesehen? Gar nicht. Hast du noch gehört vorher? Okay. Ratatatatatatat. Retetete. Skibidi Papa, pum pum. Was sehe ich? Ja, nicht. Na gut, habe ich überhaupt den Zoom-Visier? Nur zwei. So, wagen wir das Bootcamp, ha? Blöd. Zuerst mal die Halle da. Zuerst mal die Zone abwarten. Jetzt weiß ich auch, wieso. Hinter uns. Gut. Gut, I am coming. Genau aus diesem Grund. I'm the coming. Oh. Ja, perfekt. Wo sind's? Hast du gesehen, wo sie sind? Okay. Hinter uns schießt der SKS Schalldämpfer. Ich sehe ihn nicht. Nein, ja nicht. Ich gerade mehr Bild quasi im Kommentar gelesen, oder? Ja. Also, 720, oh, das ist noch schwierig. Oh, leider kein Kill gewesen. Aber ich hoffe, jetzt wissen sie, wo wir sind. Jetzt hoffe ich aber nicht. Wir sind im Busch. Hä? Kopf. Wir haben Flüge. Das morgen, das Turnier, das auch Broadcaster. Ja, also es kann sein, dass eben im Finale triffst du halt auf die grössten Streamer weltweit. Ja, nein, ich meine, weißt du, Broadcaster, Commentary. Weißt du, so Das mal nicht, das mal wahrscheinlich nicht. Aber wenn es dann irgendwie, keine Ahnung, in die Halbfinale geht, vielleicht dann schon. Ja. Aber auf Amerika fliegen. Ja. Ja, wir müssen ja eh, eigentlich können wir Tickets schon buchen. Einfach mal, dass wir dort safe sind. Das ist euer Taktikplay maximale Realität. Am besten fliegen wir morgen schon rüber, damit die anderen Chancen haben. Ja, stimmt. Und dann zocken wir, weil wir so Nachsicht haben mit den anderen, zocken wir von Amerika aus im EU-Server mit dem Delay. Einfach damit es fair ist. Ja, vielen Dank. Timo, sie schaut mit, sie ist nur noch am Lachen. Ein Grüßchen von ihr. Timo, danke dir vielmals. Freundin von Timo, geht ein Küsschen an Timo. Weil wer den Top 10 Erich schaut, ist ganz klar Top 10 Perle. Hä? Es gibt Top 10 Küsschen, ganz klar. Ja, du lachst jetzt, in 2 Monaten siehst du Erich in Vegas in der World Series of PUBG, ja klar. Ich sehe nichts mit dieser Sonnenbrille, nichts! Einfach nichts! Hast du jemanden gesehen? Nicht? Okay. Ich gehe 3. Einfach 3. Ich bin blind wie ein Stockfisch. Ja, dann zocken wir mit der Sonnenbrille, dann weißt du, was blind ist. Du bist selber schuld. Dr. Disrespect-Vergleich habe ich geil gefunden auf 20 Minuten. Ich habe gerne nicht alle gelesen. Es sind gerne nicht so viele Kommentare gewesen. Ja, aber ich habe gelesen. So, ja, Dr. Disrespect für Army, weißt du. Ja, hey, ist ja so. Ist ja so. Ja, ich finde Dr. Disrespect scheiße. Was? Wieso? Ich mag den nicht. Wieso? Sie Schnauze gefällt mir nicht. Ist mein schöner. Ja. Ah! Danke dir. Danke dir. So, ja, was da mehr muss sich entscheiden, ob ich es sehe oder wie ein Pornos. Hä, was hast du? So ein Hinterwäldler-Schnauz ist das aus Amerika, fällt nur noch der Vokuhila und dann ist alles gut. Von ihm oder von mir? Von ihm. Du hast es richtig gemacht. Er hat alles richtig gemacht. Ja. Das ist schon krass. Uhren brutal. Wenn du einschaltest und einfach so, ja, 46.000 Zuschauer hast. Ja, einfach. Alle Sekunden wird gesappt. Ja, und alle Sekunden kommt der Nation nie, weil alles andere liest er gerne vor. Wenn das Level erreicht ist, dass nur noch das vorliest, was in Donations reinkommt, dann hast du es geschafft. Also dann hast du es geschafft. Ja. Und der Shroud. Drop. Fundet auf Südosten. Ja, in ein Haus hin, oder? Ja. Irgendwie das Gefühl, ich sehe langsam aus wie der Rocco Silfredi. Hat das was? Schiss von Südwesten irgendwo. Okay. Du musst nicht aufsäckeln. Nein, ich gang noch ins Haus. Ich gang noch ins Haus. Ein anderes Haus, okay. Also da ist mal sicher gelootet worden, easy. Ja, wir sind auch ein bisschen zu weit weg vom Zonenrand. Der Comedy Freddy Dr. Disrespect ist auch nicht mein Fall. Er hat viel erreicht, nur vergessen nicht, Amerika hat ein bisschen mehr Leute. Ja, das stimmt. Das stimmt, du hast absolut recht. Ja. Madbeard, also ich will ja mal deinen Stammbaum prüfen, aber hast du was vom Rocco? Das ist schon etwas im Ja, voll. Disrespect. Ja, voll. Also Amerika ist das so, du wirst ein erfolgreicher Streamer, sobald du gutes Internet hast. Das ist in Amerika sehr, sehr schwer. Ja. Das ist nicht wie bei uns, wo du easy sagst, pff, ich habe eine 1 Gigabyte Leitung, Glasfaser easy. Hey, brutal. Brutal. Dort ist das höchste der Gefühle 15K. Ja, boah. Ja gut, dann gehe ich auf Amiland, hol mir eine gute Leitung. Schweizerdeutsch. Und mach trotzdem noch Schweizerdeutsch, ja. Ach, fick dich doch, Alter. Also komm, geh mit Zone. Ich bin gerade am Abcheck, ob etwas hinter uns ist. Ich lauf schon mal. Ah, das ist die Richtung. Ja, wenn wir Glück haben, kommen wir noch in Gebäude da. Nein, das glaube ich nicht. Die sind schon besetzt. Nach Krüsch. Komm jetzt. Einfach drei. Wir müssen lernen, zusammen fighten. Zusammen rushen. Zusammen pushen. Wir lernen taktisch vorgehen, wenn es keinen Sinn macht, an ein Gebäude anzupushen. Warte noch. Warte, schau jetzt, da ist niemand drin. Jetzt zeig dir mal, wie der Top 10 Erich das macht. Hey, ist da einer? Hä? Das ist schon einer. Wo? AFK gesehen? Ja. Und ich habe auch schlecht geschossen. Ich hab's gesehen. Okay, da ist keiner. Mami? S9092, danke dir. Komm, die Friede Schweizerdeutsch first. Jawohl, ganz klar. Ich habe mir ein Lampe Pepito bestellt. Ich komme nicht raus. Sali miteinander, hoi zusammen. Aber er hat es gecheckt. Erich für President, Top 10. Das sind die Kommentare, wo man grad direkt ins Herz gehen. Mach mal ein neues Emote von mir drin. So, jetzt müssen wir ein bisschen schauen, gell? Ich schaue die Seite. Ich sehe einen. Wo? Also ich sehe einen, ist ein guter Call. Ich sehe auch einen. Shit, der glaube ich klar. Holy moly. Er ist auf 100, 200 etwa auf dem Hügel. Muss man schnell boosten. müssen übersegeln. Ja, warte, der kommt wahrscheinlich noch von oben runter. Fuck, wo ist er? Mhm. Vielleicht kommt er von da. Ja, es sind zwei. Wo? Also jetzt haben wir let's go. Okay, gut. Dummer Move gewesen von mir. Komm mal. Ja, Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Ach. Ah! Top 5. Top 5, wenigstens das. Haben wir überhaupt einen umgebracht? Ich habe keinen. Mal, aber der AFK-Dude habe ich umgebracht. Doch, der ist umgebracht. Ja, besser so. Ah Gott, ja. Also geht wieder drin. Wie gesagt, Top 10 Erich im Trainingsmodus. Morgen müssen die Skills sitzen. Mit dem Luke for You. Rocken wir das ganze Ding. Er verteilt Cremeschnitte und der Top 10 Erich. Da! Top 10 Backhands. Wie eh und je. Ihr wisst genau, wie es läuft. Fuck, ich hab Hunger. Comedy Freddy, so, gute Nacht. Mal schlöfeln, viel Erfolg, ciao zusammen. Mach's gut, Top 10 Dreams, Comedy Freddy. Top 10 Dreams. Wieso hast du Hunger? Ja, weil ich Hunger habe. Heute hast du mich Freundin noch die Türen geholt. Das ist ja, und sie, was willst du denn? Es ist ja Fleisch, Pommes und Joghurtsoße. Manuel, tippidi toppidi. Ja, Fleisch und Pommes und Joghurt. Ah, richtiger Mann, richtiger Mann. Geil, sehr nice, Mann. Sehr nice, sehr nice. Manuel, 10! Ah, easy, easy. Dönerfleisch-Ding, das ist geil gewesen. Mann, du bläst sich nur noch das grusige Zeug rein. Hey. So, also jetzt wieder richtig positionieren. Ich muss, glaub, mal morgen noch Energies holen. Sui Virus Top 10! Justin, ein schöner. Ein schöner Justin. Du musst übrigens rausspringen, hey. Gott verdammt, ja, ich vergiss es doch jetzt mal. Ja! So. Ja, ich muss mir auch irgendwie einen 10 Liter Kanister kaufen. Plus so Flaschen, die ich reinseuchen kann. So intravenös mit Katheter. Nein, weißt du, was geil wäre? Der Migros im Regal, ja, Top 10 selber. Ich so eine Schachtel Monster Energies und laufe ich wieder raus. Ich muss schon mal gemacht, also, ist ja ein bisschen viel Zucker, also geht ja nicht an. Viel Zucker. Ich muss mir echt überlegen, wie ich das mal handle. Das wird schwierig, das wird echt schwierig. Was? Ja, 9 Stunden, Mann, an dem Drecksgerät hocken. Also hinter dir ist gerade einer gelandet, gell? Hinter dir im Gebäude. Und eine bei der Halle, eine bei der Halle. Ich mache meistens immer 12 Stunden Stream. 12? Was? Ja, meistens Samstag 12 Stunden. Boah, Alter, hast du kein Leben? Ja. 12 Stunden, hör auf, es halte ich nicht aus. Hey, gibt's da keine Waffe? Willst du mich verarschen? Das bist du, Alter. Ja, aber es ist auch in der Nähe, gell? Musst aufpassen. Ja, Ja, immer noch keine Waffe. Immer noch keine Waffe. Ja gut, schau ich da noch. Du hast einen gesehen. Hey, immer noch keine Waffe, Mann. Immer noch keine Waffe. Schauen wir mal da. Da kommt einer. Ich habe gehört. Ich bin noch schnell am Dingsen. Komm mal, komm mal, komm mal. Ist er weg? Da sitzt er mit der AKM, Alter. Wo sitzt er? Ah, der Wichser. Was haust du ab? Jetzt habe ich keinen Bock mehr. Da. Ja! Oh, da ist nochmal einer. Hä? Ja gut. Hä? Das war eine kurze Runde gewesen. Ah Gott, von wo sind die gekommen, Mann? Von wo sind die gekommen? Ist geil. Mal einen Mini-Kühlschrank einstecken. Energy 3. Ah. So. Was haben wir da noch? Mega Mumu, Mann, Schiffe zu E. Jawohl. Sui Virus, #EhreFürPräsident. Jawohl! Und fürs Protokoll und im Chat, er hat mich gefragt, ob ich mit ihm spiele. Das stimmt, ich habe dich gefragt. Ich habe dich gefragt, das stimmt. Also eigentlich habe ich auf jeder Plattform gefragt von mir. Und es sind alle Schiss gehabt. Es sind alle Schiss gehabt. Ja gut, nein, das Problem ist halt auch, du musst es streamen, oder? Mhm. Sozialamt Lifestyle. Gibt es keinen anderen Schweizer Streamer, der auch PUBG spielt? Ja, gibt's schon, aber natürlich nicht so ein sympathischer wie du. Oh. Ja, ich meine, wenn Cremeschnitte, dann richtig. Geile Cremeschnitte. Was, dann kann ich da deine ganze deutsche Community abzwacken. Meinst Nein. du? Ich glaub's auch nicht. Da sind es zu viele. Sag's mal so, sind es vielleicht 70% Deutsche, 10% Österreicher, 10% Schweizer und die restlichen 10% sind irgendwie aus Bots. Russland, aus Bots. Mexiko, aus Brasilien. Ah. Nein, Bots habe ich keine. Ich schon. Ich habe 300 Bots. Ja? Mhm. Ja, du bist schon nicht gebottet worden. Er tut so gut, der Most. Er tut so gut. Brutal. So. Lakawi. Ah, du willst dort. Nein, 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 wir können schon dort, wo du. Vasili, normal! Easy! Los, Mantel weg. Jawohl! 3, 2, 1, ey! Ich verhäng's mich jedes Mal. Ich verhäng's jedes Mal. Der Foki Philipp sagt noch: Hoi Luke. Hallo Philipp. Hallo Luke. Hallo Philipp. Philipp ist ein Follower von mir. Hallo Philipp. Philipp! Gib mir Follower und dem Luke entfollow. Oh, da sind zwei, ja? Wichsers. Ja. Ich gehe direkt in den Hot. In the house. Weißt. Ich gehe hin zum. Einer geht Halle und einer landet vor der Halle. Und Ja. Ich lande einfach so weit weg wie möglich von dir. Was machst du das? Warte noch, ich hole jetzt da geile Waffe. Nein, es hat keine Waffe. Es hat nur scheiß Shotguns. Scheiße. Ja. Wieso? Ja. Jo, Ja. wieso haben die QBZs, Alter? Was ist das für eine Hose? Jetzt musst du schauen, jetzt komm ich. Und sie schitten mich gerade weg. Ernsthaft? Es hat da nicht einen Gun! Wow. Ich mache jetzt mit der Pistole fertig. Das ist geil. Ah ja, easy. Nice Loot. Oben. Ja, auch nichts, nichts, einfach nichts. Ah, das darf uns beim Turnier nicht passieren, Luke. Das kann passieren, das ist PUBG. Das darf nicht passieren. Bist du Philipp eigentlich Schweizer? Wieso? Jetzt. Ah, die Webcam spinnt. Die Webcam hat gespinnelt. So, das mal. Luke, schlecht Ohr gewesen. Scheiße. Jetzt Hachiko. Hachi. Wo ist Hachiko? Hachi. Hachi. Hotch. Hachiko. Hatin. Kennst du den Film? Ja. Wieso? Finde einen guten Film. Ja. Ist cremig. Das bringt jede Frau zum Brüllen. Ja, das ist so. Titanic auch. Ja, aber Titanic geht mir zu lang. Titanic geht mir einfach zu lang. Schöner ist an Titanic, wenn du wieder aufwachst, wenn es vorbei ist. Titanic ist das einzige Gute dort, wo der Leonardo DiCaprio stirbt und wo sie nackt ist. Und Ah. Stell das auf die große Türe drauf, klettert, wo genug Platz hat für zwei Dicke über dem Wasser. Ja. Was sagt dir das aus? Drei. Zwei. Eins. Eins! Okay, jetzt muss es eine gute Runde geben. Jetzt muss es eine gute Runde geben. Kommt wieder einer mit? Ja, es sind zwei, glaube ich. Ja, es sind zwei. Ja, wieso ist der schneller? Warte noch. Jetzt hole ich da schön an. Und dann ra! Leg. Zwei da. Über uns nochmal einer. Ja. Drei, vier Stück sind da. Easy, ich geh grad. Oh, scheiße, da ist schon gerade einer bei der Halle. Fuck, der landet grad näher. Geh ich da rein. Von dir ist gerade einer. Ja, ich hab gesehen. Oh, sein Kollege kommt. Uff. Ja, wo ist er? Fuck, da geht bei mir. Sehr nice, sehr nice. Der lebt ja noch. Oh! Nein! Nein! Was für ein Arschloch. Alter. Mach weiter, mach weiter, mach weiter. Alter, Mann. Ah! So. Mega Mumu würde gescheiter ein bisschen dezente 18-Plus-Film aus dem Jahr 1978, 1993 schauen. Guter Jahrgang von diesen Film. S9092, ja, bessere Gun, weil so eine Top 10 Backhand wäre schon ein bisschen hart für einen Unwissen. Stimmt. Der Plex, so, los, lieber Top 10, ich muss selber mein Skill-Level auf über 9000 pushen. Plex, das glaube ich nicht. Plex, das glaube ich nicht. Bald kommt der Tag, wo du am Top 10 Erich beweisen kannst. Ja! Wer? Wer es ist? Hä? Da gibt's den. Ganz klar. Aber das geht noch eine Weile. Das geht noch eine Weile. Weiß nicht viel. Auf jeden Fall, mach's gut, Plex. Danke fürs Hineinschauen. Gib ihm und denk immer dran. Zahlen sind scheißegal. Zahlen sind ein Schwanzvergleich. Brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht. Also Plex, mach's gut. Top. Top 10 Erich sieht die Gegner. Auch wenn er Sonnenbrille hat und eigentlich alles schwarz ist vom Bildschirm. Er sieht die Gegner. Bah! Bah! Ah! Zwar nur mit dem Vector. Top 10 Erich, seine Lieblingswaffe, ist die Vector. Bin ich trümmelig, oder? Ist die Vector. Und wenn er die hat. Brrr, brrr, und die Gegner fliegen! Fliegen! Durch die Sanhok Map. Und wenn sie am Boden liegen, noch hinten an, dass einfach klar ist, was mit denen passiert. Wird geschossen. So. Blix, it's clap, it's hoodie. Easy clap, easy hoodie. Ja. Blakes later, mach's gut. Nix da, für dich gibt's nur DP. In dieser Map gibt's kein DP, Vasili. In dieser Map gibt's kein DP. Darum kann der Top 10 Erich nicht, weil die DP da einfach nicht mehr hat. Ah. Brutal. Brutal. So, schauen wir da mal. Auf Facebook geht alles gut. Oh, der Luke rasiert. Der Luke rasiert. Dann. Leo, ha, kommt gut. Viel Glück. Jawohl, danke dir. Oh, der Luke muss sich konzentrieren. Er muss sich konzentrieren. Er ist schön im Bild. Ein Gegner ist noch da unten. Ah nein, beide weggeholt. Luke, Maschine, Luke, Maschine. Ganz klar holt er dir weg. Brutal getrainiert, der Luke. Brutal getrainiert. Einfach brutal. Wenn er die Leute wegholt. Ah! Da! Panzertraktor. Erste, zweite Runde K.O. Ja. Was kann euch der Top 10 eigentlich noch erzählen? Was kann euch der Top 10 eigentlich noch erzählen? Der Reporter Erich hat die Infos für euch. Der Reporter Erich hat die Infos. Darum geht man doch gerade schon raus. Reporter Erich, bist du da? Ja, ich schicke gerade raus. Ich schicke gerade raus. Jawohl. Der Reporter da wieder am Start. Von der Langstrasse, Live-Übertragung. Die Kamera ist immer noch kaputt. Die Kamera ist immer noch kaputt. Das gibt's doch gerne. Luke, du hast dir Mühe gegeben. Du hast dir Mühe gegeben. Alter, wie die gewartet haben. Boah, ey. So, komm. Das muss nochmal. Richtige Fortnite-Kinder. Nochmal raus zum Reporter. Ich hätte noch nicht fertig schwätzen. Jawohl. Top 10 Erich. News vom Tag. Der Top 10 Erich macht morgen an einem Turnier mit dem Luke. Luke for you. Macht der Top 10 Erich am Turnier mit für Broadcast. 300.000 Dollar ist das Preisgeld. Und das holt sich der Top 10 Erich da mit seiner internationalen Backhand. Drum wird morgen ungefähr ab dem 12 Uhr gestreamt. 9 Stunden lang, glaube ich, geht das Turnier. 9 Stunden lang müssen wir uns zuerst qualifizieren für das Turnier. Und wenn ihr den Top 10 Erich kennt, wo vom Top 10 Erich Studio auf dem Matterhorn streamt, wird das easy. Ich gebe zurück ins Top 10 Studio. Danke dir, Reporter Erich, dass du die News überbringst, erzählst und weißt, was du sagst. Meistens. So, Luke, wo gehen wir her? Oh, okay, du hast schon markiert. Easy, easy, easy. Das machen wir doch grad, das machen wir doch grad. Ja, der Langstrasse geschossen. Brutal. Brutal, das Zürich mittlerweile. Brutal! Geht's sich gar nicht! Aber ja, dem Fall schon. So, das mal verpasse ich es nicht. Dun, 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 dun. So, 3, 2, 1. Okay. Was ist jetzt das gesehen? Was? Was ist? Ja, nicht. Okay. Okay. Down. Dann kommen zwei Dudes, kommen mit. Ah, schon wieder. Die ficken uns wieder weg. See. Ficken uns sicher wieder weg. Ja, die können dort beim... Ah, die gehen... Okay, sehr geil. Gehen dort her. Das ist nicht so geil. Ja, wir wissen wenigstens, was sie sind. Und ich glaube, wir haben da den bessere Loot als die. Sidi! Top 10, Bruder! Schön bist du da, Mann. Schön bist du da. So. Ich hoffe, dass mal finde ich Waffen, die ich brauchen kann. Nein. Nein. Noch keine Waffe. Immer noch keine Waffe. Boah, hey. Ich geh da rein. Ah ja, QBZ nehmen wir jetzt halt mal. Besser als nichts. Besser als nichts, würde ich sagen. Am Morgen wird mein erster Stream auf Schweizerdeutsch sein. Boah, das ist eine Premiere. Das ist ja Premiere. Sehr geil. Hast du sogar angekündigt bei meinem Discord und so und alle Deutschen. Oh, mega geil, muss ich gerade reinschauen. Einfach nicht, verstehen einfach nichts. Das ist einfach immer so nice, weißt du, du spielst mit denen, du streamst so, das ist einfach 300 Leute und irgendwie es schauen da mega viel zu und dann plötzlich, oh, red doch mal Schweizerdeutsch und denkst du so, nein. Aber morgen haben sie die Chance. Sehr geil, sehr geil, sehr geil. Ja, das werden sie sicher feiern. Das werden sie sicher feiern. Das ist so geil. Kein Rucksack, das ist scheiße. Das ist kacke. Ich brauch. Der Rucksack. Ein Backpack. Ich brauch ein Visier. Ich brauch einfach ein Visier. Komm, ich bleib bei der QBZ, scheiß drauf. Bleib bei der QBZ. Ausser da finde ich Weg durch. Ah, da aussen sind nicht die guten ganzen, das habe ich ganz vergessen. Da aussen auf dem Steg sind die guten Sachen. Ja, stimmt. Weste habe ich, Rucksack habe ich keine. Alter, du Verrotzkack-Game, ey. Was ist wieder los? Hallo, Rucksack! Da hat es sehr viele Rucksäcke da draussen. Und die QBQ hat es da draussen? QBU. QBU, sorry. QBQ, ich habe ihn gehabt. Aha. Bist du was Besseres, oder was? Ja. Okay. Eigentlich schon. Easy. Akzeptiert. Winchester, wie geil. Ich glaub mitnehmen. Ey, ich hab noch kein Visier. Was ist denn das für ein Shit? Okay. Oder habe ich Visier? Ah, da hat's. Das vorher übersehen. Anscheinend. Das haben wir schon alles angeschaut. Gut, gehen wir weiter rüber. Charlie MP. Halt, das behalte. Das behalte ich auch noch. So. Scheiße, befohlen. Hm. Letzte Woche habe ich das geilste Chicken von meinem Leben geholt. Die letzten 7 Stück gesehen und ich habe mir eine Pizza bestellt. Ja. Im Endgame gesehen, der Teammate ist tot gesehen. Ja. Und die letzten 7 gesehen und die Zone gesehen, Leute an der Tür. Scheiße. Geil. Wir müssen ansegeln, kommt zurück. Steht dann vor mir, also liegt, zeigt mich nicht, bringt er um, bringt sie nicht um. Dann Nice. nochmal, weil der Dumme sich nicht aufgemacht, also hat keine Tür aufgemacht. Ja. Säckle nochmal zurück, kill nochmal 2. Gang an die Tür, nehme meine Pizza entgegen, säckle zurück und bring den letzten um. Nice. Nice. Sag noch eins, der Luke ist brutal getrainiert. Getrainiert. Sidi, hey, hast du all die Eistee probiert? Oh, ich Ist sag jetzt nicht nicht, dass ich so gut gewesen. Migros ist nicht besser. selber Jawohl! gemacht bin, mega gut. Sidi, das ist ja wohl klar, Ich oder? hab's einfach Das ist ja wohl klar. 944 schon PUBG. Was? Du bist ein Nerd, Mann. Du bist ein Nerd. Und so. Ich bin ein Game, aber kein Nerd. Du bist ein Nerd, Mann. Ich bin ein Geek, aber kein Nerd. Das ist gleich schlimm. Du kennst den Unterschied nicht einmal, oder? Ist mir auch scheißegal. Ist mir scheißegal. Es ist einfach schlimm. Also, für den Chat, ein Dude mit Stirnband und Sonnenbrille, der am 12 Uhr zu oben streamt und mir sagt Nerd. Hey, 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 hey. Gell, So nicht. Gell? Einfach, gell? Sonst gehen die 300.000 aber gerade an mich, wo wir dann kassieren. Kriegst du auszahlt, aber eh kein Scheiß. Ja. Ah, müssen wir weit segeln? Nein. Ja, Aber wir müssen dort durchsegeln, wo die anderen gewesen sind. Bö. Gehen wir grad weiter zu Orange? Oder willst Sie. Du... Gut. Oh nice, Red Zone, geil. Trifft uns nicht, Mann. Trifft uns nicht, keine Angst. Du bist mit dem Top 10 Erich unterwegs, der trifft die Red Zone nie. Er ist einfach ein Garant. Gerannt. Ein Garant. Im Nebel sieht man einfach nichts. Ah, ein Blitzmerker, sehr gut. Man sieht einfach nichts. Gefällt mir gerne nicht. Was soll das sein? Soll das Wasser sein? Eine Pfütze. Pfütze. Siehst du, ich hab dir gesagt, die Red Zone trifft uns nicht. Du musst einfach dem Top 10 Erich ein bisschen mehr Vertrauen schenken. So, da ohne schauen ins Gebäude rein. Easy, easy. Das ist Pro-Gameplay. Pro, einfach rein. Das ist eben richtig. Das ist eben das, was uns unterscheidet von anderen. Die Dummheit, oder was? Ja, die pure Dummheit, um einfach reinzulaufen. Die Dummheit kann nicht so gut. Hast du noch einen Scope? Nope. Erfahrungs, okay. So. Sind wir da schon gewesen? Sind wir da schon gewesen? Nein, da schauen wir. Schauen wir ganz schnell hin. Da. Ah, da bist du, glaub ich, gewesen, hä? Ja. Ich muss etwas Wichtiges machen. Etwas, was, glaub ich, noch nie stattgefunden hat. Was? Das ist ein Pfannenloch. Luke! Der Luke hostet. Brutal getrainiert. Brutal getrainiert. Hey, aber auf was hostest du? Auf was? Auf Twitch? Ja. Wieso kommt denn der Ton? Ah, ich hab das noch gerne nicht richtig eingestellt, darum. Nein. Hast du beides eingestellt? Ja, also ich streame ja auf 3 Plattformen. Wo kannst du noch hosten? Kann man auf Facebook hosten? Nein, Facebook kannst du nicht. Nein. Aber Mixer kannst du, YouTube. Nein, YouTube kannst du nicht, Twitch und Mixer kannst du. Du, gehen wir weiter, hä? Da ist langweilig. Ja. Über die Brücke. Zone abwarten. Ja, die geht eh über. Ja. Schwimme, schwimme. Nein. Brücke, Mann, Brücke, Mann, komm. Bruck, Bruck, Bruck. Brücke, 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 Brücke. Was, Bruck in Zürich oder Bruck? Ah. Das ist wirklich oben rum. Logisch. Okay. Hey Mann, ich habe hier eine QBU. Ich liege jetzt hier her und warte einfach. Das ist die falsche Richtung. Ich höre da irgendwo Das ein ist Auto. richtig. Ich höre ein Auto. Das Geile war, als der Ton gekommen ist von dem Host, ich habe genau in dem Augenblick auf deine Pfanne geschossen. Und dann habe ich gedacht, hä, ist das jetzt ein Gimmick von PUBG, dass, wenn du drauf schiessst, dass ein scheiß Ton kommt? Ah. Ich sollte mir mal einen boosten, hä? Was ist, wenn ich mit der Chicken hole, kriege ich dann immer noch Hoodie? Was? Wenn ich mit der Chicken hole, gibt's immer noch Hoodie? Nein. Du nicht. Du kommst 150.000 Stutz über nachher. Lange dir das nicht? Nein, mit der Hoodie. Ja gut, dann nehme ich einfach die 300.000. Dann kommst du sogar 10 Hoodies über. Oh. Ich weiß nicht, was geschafft wird. So, Ah, endlich Red Dot. Sehr geil. Sehr geil. Wo ist es schon gelootet worden? Ja. Trotzdem habe ich Red Dot noch abgestaubt. Schiss. Schüsse. Schüsse. Von Südosten weit. Close. Close? Was nennst du close? Close, nicht so close. Und meistens sage ich auch Klaus. Da ist nochmal ein Red Dot, falls du das brauchst. Was schiessen dir? Wo sind die? Jungs, wo sind sie? Vorne. Sehe sie nicht. Aber das, was die haben, will ich auch. Komm rein. Ich sehe sie nicht, dann gehe ich nicht rein. Oder es sind zu viele. Ich will doch noch abstauben. Wir gehen rein. Ist das einer? Nein. Nein, das ist ein Velo. Also musst nicht zu weit führen. Ich Nein, sehe nein. einen auf S, Gut. anderer Hügel. Ja. Bleib da stehen. Ah ja, ich gesehen, Bleib ich gesehen. stehen. Bleib stehen, Bro. Bleib stehen. Bleib stehen. Er ist jetzt Noch hinter dem Baum. Sekunde. Oh, er läuft weiter. Oder doch nicht? Was macht der? Bleib stehen. Bitch! Hab ihn nicht getroffen. Sie ist hinterm Baum. Also schau jetzt. Er schießt auf mich. Er schießt auf mich. Easy. Easy, Junge. Easy. Ich hab zurückgeschossen, diese. Nice, mach ihn kaputt. Fuck, ich seh ihn nicht. Wo ist er? Ah, da, ich seh ihn auf, ja. Hey. Was ist los? Wow, okay. I am down. Irgendeiner hat noch von Osten irgendwo geschossen, ich habe das Gefühl, hat er mich gehabt. But I don't know. Du liegst ziemlich scheiße. Also ich komme. Nein, ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. Da ist er, da ist er, da ist er, gerade da. Wieso sind wir so schlecht? Nein, wenn wir einfach Pech haben. Ah. Also, letzte Runde noch, komm. Ja, voll. Weil jeder, was sagt, im TVP campen noch Leute rum. Oh, nein, FPP ist mehr, nein, FPP campen sie nicht um. Oh, nein, nein. Ah. Wir müssen einfach abräumen, Mann, im Turnier. Wir müssen einfach abräumen. Nur Top 10. Der Marc, leck mich doch am Zügel. Ja! Ah, ich muss mir noch mal echt so einen Most holen. So. Ah, da. Du, wieso ladet der so lang? Ist nicht gut. Nein. Ja. Dann nehme ich noch mal ein Schlückchen vom Müllmost. Lakawi, Lakawi. Geht raus, ja. Hi. Tschüss. Bist du schon raus? Ja. Ich bin nicht mal im Game drin. Geil. Ladescreen. Ladescreen ist bei mir. Dann geht's halt nochmal eine Runde. Nein, ich komme eh nicht rein. Da, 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 da. So, heute hat der Top 10 ich ausnahmsweise mal kein Migros Eistee. Sondern, Alter. jetzt, was? Alter. Top 10, S9092, am Turnier musst du nur einen einzigen Atom-Backhand verteilen und schon haben sie gewonnen. Jawohl, so macht der Top 10 Erich das auch. Genau so macht er. Der Itz Philipp, morgen der Scheisser. Nicht morgen. Der kommt sofort. Der kommt sofort. Ah. Ja, ich glaube, ich muss das Game neu starten. Hm? Ctrl Alt Delete. Oh. Task Manager. Wo ist es denn da? Inaktiv. Task beenden. So. Starten wir da neu, hä? Luke! Luke! Ja, Ah, hörst du mich noch? Gut. Bin noch in-game. Ja. Wir müssen neu starten. Dun, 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 dun. Sehr geil, ich kann wieder rein. Mal schauen, wenn ich lande. Bin ich schon tot? Nein, Ah, geil. Anscheinend nicht. Ich glaube, so spiele ich fast am besten. Ah, da bin ich ja schon. Haha, nice. So, bin ich gelandet. Uff, okay. Also, Luke, letztes Spiel. Schön verstreut sind wir jetzt. Nice. Du musst einfach überleben, gell? Wir müssen uns wieder vereinen. Ja. Sonst kann ich nicht gut schlafen. Aber ich garantiere für nichts, wenn ich drei Gegner vor mir habe. Hey, dann gibst du einfach Bescheid. Dann mache ich eine Backhand von da, die vibriert so dermaßen die Druckwelle. Die Druckwelle, ich sag das. Ich habe ja immer noch keine Waffe. Jetzt bei 4 Häusern durchsucht und ja immer noch keine Waffe. Ah. Nehmen wir da noch eine. Ah, da ist eine. Ich habe letztens irgendwie so einem Pro-Player zugeschaut, weiß nicht mehr, wie er geheißen hat. Und der hat irgendwie ein sechsfach Visier auf der QBZ gehabt. Und hat einfach Dauerfeuer immer gemacht. Immer Dauerfeuer, aber hat drauf zielen können wie ein Eis. Hey, wie ein Eis. Das ist schon krank. Hure. Die müssen ein Mausbett haben von etwa 4 Quadratmeter. Die müssen wahrscheinlich zum Aimen müssen die aufstehen, weil die mit der Maus so viel dagegen aimen müssen. Ich bin so gerne noch in der Zone. Hm? Weil ich nicht. Zu weit weg. Ich komm zu dir. Also probier's zumindest. A, C. So, liegt da noch was rum? Hab ich jetzt da eine Schießerei gehört, oder? Ja, das ist eine Schießerei. Kein Ja. Auto, nichts. Kann mir bitte jemand einfach ein Visier geben? Ah nein, ich bin ja blöd. So. Kein Booster, nichts. So. Jetzt ist langsam, langsam, langsam habe ich's. Ja, noch nicht viel. Und ich gehe jetzt da einfach mal in die Stadt rein. Eiskalt. Ich hab Eis. kein Booster, ich hab Kalt. nichts. Oh shit, das sind schon Leute gewesen. Fuck. Die haben euch alle schon leer gelootet. Da muss ich gerne mal schauen. Da muss ich doch gerne mal schauen. Da, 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 da. Haben wir schon. Und die scheiß Ernst PUBG. Das ist das Problem. Die fucking, ja, so was Auto irgendwie kehrt, obwohl nicht da ist. Und ich habe immer noch nichts zum Heilen. Ja, oder etwas, was es brauchst. Ja. Ja, genug. Ja, genug, keine Angst. Was noch irgendwie zu dir kam? Ja, sonst probiere ich ja zu dir kommen, sonst laufen wir einfach entgegen. Ja, ist gut schon. Ich glaube an mich. Das ist nicht glauben, du musst es wissen. Nicht einfach nur glauben. Ja, sterben. Nein, wieso? Ah, Das Prank. Macht er mir noch Angst, ey. Macht er mir noch Angst, ey. Ist er dann? Kann man in die Zone rein, hä? Also mache ich das. Dun, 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 dun. Auto. Bum, bum. Komm zu dir. Easy, ich komm zu dir. Nein, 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 bleib da nicht. Zone wird hinter dir. Ich habe ein Auto, komm zu dir. Ah. Ich werde beschossen, gell? Nur, dass du weißt. Du wirst beschossen? Ja. Weiß aber noch nicht von wo. Ah, mal, weiß von wo? Von der Brücke. Ich bin auf der Brücke. Nein, dort ist eine scheiß Schachtel geschlossen. Fuck. Okay, ich bin weg. Nein. Wo ist der gewesen? Ja, ich bin weg. Wo ist der gewesen, der Dude? Gerade vor mir bei der Brücke. Beim Stein. Er lootet mir jetzt gerade. Ist jetzt gerade bei mir, zwei sind's. Oh Scheiße, jetzt bin ich raus. Fuck! Gib ihm! Gib ihm! Vollgas! Und? Und? Du musst sagen, wenn du tot bist. Ja, wenn du gut bist. Be dead. Besteht? Gibt's noch einen oder gehst du offen? Also komm, gehen wir noch einen. Komm. Einen geben wir noch. Komm. Voll drei Punkte. Jetzt aber drei! Jawohl, vom Bootcamp nur noch. Nur noch die Vektor holen. Nur noch die Vektor holen, ich sag das. XSF Ghost, den kenne ich von euch. So, was ist mit dem? Den kenne ich noch aus Modern Warfare 3 Zeiten. Aha, stalkst du da gerade meinen Discord? Du Schlawiner. Ja, ich sehe es einfach gerade. So. JJ Jackson, mit dem habe ich erst PUBG gespielt, so im SAS Flash auch und im Ostschweizer auch. JJ Jackson ist ein lustiger, ist nur ein verpeilter Sieg, Mann. Ja, ist nur hängen geblieben. Aber schon Liebe. Ja, voll. Alle sind alle lieb. Alle! Top 10 Community sind liebe Siechen. Yeah. Und wenn nicht, dann kommt der Top 10 Backhand über. Ah! Also komm da. Butterkampen. Jetzt hätte ich Lust auf Chicken Süß Sauer. Oh ja. Ich weiss, was ich mir mal hole für 9 Stunden, die Instant Nudelsuppen. Ja, aber dann brauchst du etwa 20 Stück. Ja, locker. Und etwa 10 Energies, das ist alles gut. Oh, da wäre ich mir nicht sicher, was? Schon Wasser kochen, meine Kühlschrank kann ich ja. Oh, nice. Perfekt, du bist ausgerüstet, Mann. Du bist ausgerüstet. So, 3, 2, 1. Hey. So, jetzt holen wir die Leute noch weg da. Da wäre mir nicht so sicher. S9092, das ist ein komischer Name auf jeden Fall. Das ist echt ein komischer Name. Mal, da sind alle lieb, ganz klar. Alle! Ohne Ausnahme. Kommt sicher jemand mit, alle. Ja. Zwei Dudes sicher. Ja. Okay, die gehen auf die Vorderhalle. Eine, nein, es sind zwei hinten und zwei in der Vorderhalle. Scheiße, der andere Gun. Nein, jetzt schon Gun. Fuck! Uff. Okay. Ja, immer noch kein Gun. Was haben wir jetzt gesehen? Scheiße, der holt mich jetzt weg. Ah, Mann, ey! Es muss dir nochmal eine geben. Ohne Gun, damit das nicht durchgeht. Ohne Gun lassen wir das nicht durchgehen. Ah. Ja, ist von einem alten Gemeinschaftskonto. Haha. Das S für den ersten Buchstaben von den Namen und 90, 92 für die Jahrgänge. Oh, das sind ja Kinder! Es sind ja Kinder! Alter, das sind 2000 Millionen Leute gewesen. Geht nochmal, keine Zeit vertrödeln. Geht rein! Geht rein, Luke! Es ist am Laden. Kopf. Das ist nicht das schnellste Game. Einfach schön, so ein Most. Einfach schön. Ich glaube, ich koche mir noch Nudeln. Spaghetti. Schön, schön gehörige Spaghetti nachher zwirbeln. Eine schön gehörige Spaghetti zwirbelt sich der Top 10 Erich zusammen. Ja klar. Für die einen Kinder, für die anderen Opas. Down, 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 down. Willst du ins Bootcamp rein oder willst du die Halle? Ja, alles ist besser. Okay. Kommt immer darauf an, wer das fragst. Niemals. Top 10 Erich. 70er Jahrgang. 70er Jahrgang! A.k.a. Rocco Siffredi von der Streaming-Szene. Ganz klar. Sickelst du da unten rum? Ich fang die jetzt. Ich fang die jetzt. Vitamin. Nein. Komm her. Komm her. Du bist. Du bist. Hä? Alles gut. Du bist. Was? Hast du mich getroffen? Nein, hast du mich gerne nicht. Ah, doch. Ich hab keinen Schlag gehört. Wichser. Komm da her. Komm da her. So, Concentration nochmal. Na gut, dann haben wir ins Bootcamp. Ja. Dann brauchen wir keine Konzentration. Ah. Dun, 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 dun. So, 3, 2, 1. Bremsschlitten! Wette, es sind wieder 2 Millionen Leute da hinten. Einer fliegt da schon vor mir. Aber der geht ins Bootcamp. Er geht auch Halle. So, gerade runter. Und dann nur noch 40. Nur noch 40. Kommt eine Halle mit. Okay, da vorne ist gerade auch noch mal einer. Ach du Scheiße, ich schaue am besten gar nicht hinter mir. Komm schon, komm schon, komm schon. Drüber, drüber, drüber. Ja! Drei, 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 drei. Oh ja, gib mal Waffe, danke. Nein, nur Schießwaffen da. Oh, ich muss nachladen. Oh. Boah, der Wichser. Aha, hat Angst bekommen? Nein! Was ist das für ein Scheiß-Game? Oh shit! Fuck off, Mann! So ein Wichser! So ein Wichser, Mann! Ich bin nicht rausgekommen, ich bin mir fünfmal die andere Waffe aufgenommen und wieder weg tun. Von wo sind jetzt die Wichser wieder gekommen? Ich hätte ihn schön können nehmen, ich habe gehört, alles. Alles. Nochmal. Gottverdammt. Alle letzte. Ach, das Game ist einfach so ein Schrott. Das ist einfach Alpha von Alpha. Das Game ist schlechter zu Weg als damals, wo es die PlayStation Heftchen gegeben hat, wo es amigs die CDs drin hatte zum Demos gamen. Schlechter zu Weg als das. Ah, Mann. So, wo gehen wir her? Also Bootcamp, logisch. Oder willst du Paradise? Kannst du wählen. Ja, Bootcamp. Komm. Also gut, komm, für die letzte Runde. Noch voll rein. Nur noch die Kills holen. Nur noch da durchziehen. Oh, fuck, wenn müssen wir mal aufstehen, dann muss ich ja schon fast um 10 Uhr aufstehen. Ich stehe am 9 Uhr auf. Boah. Freya! Freya, Grüezi! Servus, habe die Ehre! Also bist du gleich in Österreich? Mein, hoi! So, früh abkumpen, früh abkumpen. 3, 2, 1. Da! Ich will da oh. Mitkommen. Ja, Bootcamp ist immer ein bisschen nervig. Aber es macht Spaß. Bootcamp? Mhm. Na, so nicht, wenn du am Anfang keine Waffe bekommst, nicht. Und ich hatte eine Waffe gehabt und dann hätten sie irgendwie aus irgendeinem Grund wieder ausgewechselt gegen die anderen. Ja, ich will in die Halle gehen, ich gehe direkt ins Camp, Mann. Gehst du ins Camp? Okay, ich komme mit. Ja. Ich gehe in die Halle beim Camp. Das wird richtig scheiße. Uff. Uff. Oh nein. Ich eine Waffe, instant tot, dann ich Ja, ich habe eine Waffe. Hab ich gar nicht gesehen. Was? Er ist nicht weg! Boah, was hat denn der alles schon gehabt? Hinter mir, logisch. Ah. Wieso muss doch jeder Wichser einmischen? Also, ich will ja nicht sagen, aber der Bus laggt es einfach, wenn sie schießen. Es versteht keine Sau das Game. Es versteht keine Sau das Game. Nein. Also machen wir Feierabend. Machen wir Feierabend. Also wenn müssen wir jetzt mal online sein. Ja, schau eben nochmal, bist du im Discord drin von ihnen? Ja, warte, da, Broadcaster. Ja. Weil dort musst du drin sein. Da bin ich drin. Sehr gut. Und dann hast du ja bei Schedule, hast du ja drin. Schedule. Schedule. Ah, Regions sind es neu. Schedule. Asia, Europe, Check-in. Schedule. Also Check-in, morgen. Aber es ist 22. Ah, jetzt ist 22. wieder. Ja. Hä? Ja, 22. ist, Moment. Übermorgen. Am Sonntag. Mhm. Sehr schön, haben sie das einfach geändert, ha? Ja, sie haben es geändert. Toll. Sehr geil. Was ist, wenn man am Sonntag keine Zeit hat? Dann bist du disqualifiziert. Ja, scheiße. Ich meinte schon am 21. Ja, habe ich auch gemeint. Sie haben aber alles geändert. Sie haben alles auf den 22. getan. Ja, sie haben alles geändert. Krass. Voll behindert. Voll behindert. Und Zeit haben sie auch geändert. Ja, komplett. Nein, das hast du vergessen. So Wichsers. So Wichsers. Es tut mir leid, ich habe gerne mit dir gespielt, aber wenn das am Sonntag ist, habe ich keine Zeit. Ja, easy, verstehe ich. Kein Thema, kein Thema. Ja, Ist mega scheisse. Hat sich das erledigt mit denen. Ist ja mega scheiße. Was für Wichser, es ist mir 21. gestanden auf der Seite. Ja, es ist die ganze Zeit 21. gestanden. Asien, Nordamerika, alles 22. Voll gay. Und Voll die Zeit ist auch geändert. alles. Ist schon mal 11:30 Uhr gestanden und Start 12 Uhr. Jetzt steht 4:30 Uhr ist Check-in, 5 Uhr ist Captain Start. Load, danke für den Host. Willst du mich ficken, Alter? Geile Sicht. Ja, ist geil, haben sie wieder mal geil organisiert. Super. Komm, machen wir dann mal irgendein Custom Games, wenn du Bock hast. Ja, easy. Dann tue ich morgen einfach normal streamen. Ja, voll, ich auch. Das ist Easy. Hey, Luke, trotzdem. du nicht mehr zu wild, Mann. Danke dir. Heb dir Sorge, Cremeschnitte immer parat halten. Pen gut, Mann. Du auch. Ja. Mach's gut, Mann. Ciao und schöner. Ciao, ciao. Ah, ja gut, das Turnier hat sich erledigt. Das Turnier hat sich erledigt. Captain Low, kein Ding. Waren gerade noch ein bis zwei mehr, war aber zu langsam beim Host suchen. Easy, kein Stress, kein Stress. So, Mega Mumu, wer zeigt die... Freya Skispiel, jawohl, Skispiel. Ja gut, hat sich das Turnier einfach mal erledigt. Jetzt ist es einfach vom Samstag spontan auf den Sonntag geschoben haben. Sehr geil. Also das heisst, morgen gibt's wieder einen Top 10 Entertainment Stream. Mit der Community. Gehen wir schnell aufs Tennisfeld raus. Kommen wir damit? Gehen wir ganz schnell alle zusammen aufs Tennisfeld raus. Komm. Top 10 ich bedanke mich vor allem fürs Zuschauen. Ist nicht so ein Entertainment-Stream gewesen heute, weil wir Training gemacht haben für das Turnier, wo statt jetzt morgen am Sonntag stattfindet. Und dann ist es eh bloß. Top 10 ich hat am Sonntag keine Zeit. Der Luke auch nicht. Der Luke auch nicht. Mit ihm hätte ich es gemacht. Drum, Top 10 ich danke sich für jeden neuen Follower. Weil ihr wisst, ja, jede Stimme, die der Top 10 ich von euch überkommt, bringt ihn näher an die Präsidentschaft. Ganz klar. Und wenn der Erich die Präsidentschaft erreicht hat, gratis Migros-Eistee für alle. Garantiert. Keine Diskussionen, das ist einfach so. Es ist einfach ganz klar so. Danke jedem fürs Kommentieren, Zuschauen, Liken, was auch immer das man machen kann. Und ihr wisst, was beim Top 10 Erich neben Top 10 heisst. Ja! Bis morgen um 10 Uhr.